Weißt was, leck mir am Arsch, druck auf Start. Dass ich mich jetzt da noch 10 Sekunden lang hersitz, Kruzifix, ich war grad, was ist denn das eigentlich? Können mir das vielleicht ältere Personen einmal bestätigen, dass wenn man bieseln gegangen ist und älter wird, dass man 5 Minuten später sofort wieder bieseln muss? Keine Ahnung, weiß ich nicht. Ich glaub, YouTube ist da, passt. Holle! An schänen mega Obend. I wünsch eich an komoten Stream zum Ausklinge vum heitigen Obend. Witz. Was is der schwaste Job der Welt? Wennst Phantombildzeichner in China. Ich hab kurz gebraucht. Herr Austrian, ich hab kurz gebraucht. Dann hat mein Rassistenhirn kurz so. Keine Ahnung, also wenn ich jetzt wieder ausschalten darf, dann hätt ich einen Stundenlohn von 4 Milliarden Euro. Das, so kann's bleiben, das wahrscheinlich. Herr Austrian, wie immer, Dankeschön. Schluss! Es eskaliert ja schon wieder hinten rein. Die Liste ist jetzt schon wieder so lang, dass ich's nicht lesen kann. Da bin ich noch nicht mehr da, da hab ich dir gesagt. Kruzifix, Schmidi, merci. Nächste Woche startet Oktober, ja, sicherlich. Ich weiß bloß noch nicht, mit was am Montag. Der Bosse mit den Holzmichel zerpimmelt i wo as. Timmy Boy, grüß dich daheim. Später soll amoi a Boss kemma, der soll richtig asozial sei. Ja, auf das warte ich schon die ganze Zeit. Der Elotrix an Stream beendet. Oha. Okay. Was heißt sogar der Elotrix? Ich weiß nichts davon, dass der Elotrix Pro-Gamer ist, hallo? Hä? Wer Pro-Gamer ist, das werd dann schon ich entscheiden. Dragon Ball, Dragon Cry, Entschuldigung. Und Dragon Ball ist auch keine Beleidigung. Merci dir, Mister Barthroma, merci für deinen Resub. Yeah, ich weiß auch nicht, Mika ist aber jetzt immer so, ich kann nicht richtig lesen, Mittwoch, okay? So, nochmal für alle. Habe! Evans, Birger, 20 Race, Kruzifix. So, wir müssen mal eine Unterstund einholen, hab ich gehört. Hab ich gehört. Schluss. Linse, merci dir. Habe die Ehre, Birger, ist fucking schöne Zerpimmelung. Raunerbräu. 1283 Hell. 1283 Hell, höchstwahrscheinlich. Das ist aber ein altes Bier. Muss man nachschauen, ob das vielleicht schon angelaufen ist. Weiß ich nicht. So, jetzt grüßen wir mal einen Haufen ein. Hab grad noch was getrunken. Da rinnt mir ein wenig die Soße im Mai zusammen. Das ist nix. Habe die Ehre an! Ja, den Herrn Damböck. Merci dir. Servus, Birger. Birger. Endlich wieder was a für mich. Zeit ist zwar nicht, weiß ich. Ey, wieder Schluss, wieder Schluss mit irgendeinem komischen Scheiße schauen. Jetzt wird bloß noch reingezockt ins Motherfucker-Viech. Herr Damböck, merci dir. Habe die Ehre an den Eidrich, den Bornelgraum, den Ewald vom Spreewald, den Hubersepp, den Leinhard, den Niki Netter, den Flo, den Leon, den Fabian, den Wolner Luke, den Jacke, die Robert, den Irene, den Andi, den Bavarian Mani, den Volkstragel. Du bist auch schon sehr lang dabei, holy shit, Alter. An den Herrn Meier, an den Fox McCloud, an den Herrn Schaller, an den Fahrer, an den Müller, an den Bastian, an den Herrn Schmitzenbaumer, an, Moment, das muss, jetzt flippt der Chat wieder aus, Kruzifix. Wo haben wir stehen geblieben, weiß ich nicht. Egal, an den René, an den Steffi, an den Martin, an den, also ich wiederhole, an den René. Das glaube ich aber, ist nicht unser René. Das ist ein anderer René. Man muss auch über, das ist wie bei der Franziska übrigens. Ah, jeder René heißt aber jetzt nicht mehr René, sondern René. So. Wer ist das? Wer ist das? Glaubst du, Hanuta? Bin mir nicht sicher, der wird schon wieder nicht angezeigt. Ein Dere zurück, ich hoffe, du bist das. Merci für den Resub. Kirby, merci für den Euro. Smikey, merci für den Zwickel. Dere, du, Alter, Mo, die Frau und ich sind grad auf Kreta. Kruzifix, da mehr jetzt ein. Wir haben heute erst nachgeschaut, wie das Wetter auf Kreta ist. Ihr müsst jetzt 25 Grad ungefähr haben. Fuck! Lassen Sie sich's gut gehen. Schöne Grüße an die Frau. Nur, dass du dich aufregst, dass du daheim bist. Ja! Zu Recht! Alles Gute von Salzburg. Nein, von Kreta hat's geheißen. Was jetzt? Kreta oder Salzburg? Daumen hoch, helle Hautfarbe, moch heit Sneaky Peaky, weil für jeden Kill mach i an Liegestütz, explodierender Kopf, explodierender Kopf. Okay, Alter, heit wird das Game und fürs Gamepad Yeeten 100. Flasche Wein und Birger. Leit, ist ja gut. Ich kann's nicht einmal fertig lesen. In Pilsting am Wii. Oh, was ist in Pilsting? Moment, Moment, Moment. Jetzt erst einmal. Alex, merci dir, Bussi aufs Nussi. Smikey, merci für den Zwickel. Herr Damberg, merci dir. Frutti, letzter Arbeitstag. Flasche Wein und Bier schauen, was macht man denn mehr? Stimmt, Metalheads Village in Pilsting am Wochenende. Es ist in Pilsting, ist ein Metalheads Village? Was ist das? Ist irgendein Bauernfestl, wo einfach Metalheads draufsteht. Das ist dasselbe Festl wie die anderen 50, bloß da gehen halt die Metalheads hin. Ja, oder das ist nur ein Metalheads-Festival, ohne Kutten kommst du nicht rein, Alter. Da spielt Master. Ja, Gott sei Dank, Alter. Gott sei Dank, dass Master spielt. Und überlege direkt, ob ich auch komm. Ich kenn's nicht, keine Ahnung. Schmidi! 3,5 Jahre. 42 Monate, du gottverdammter Geschubster. Merci dir. Küsschen aufs Nüsschen. Merci für den Resub. Der Fox fragt: Sag, wie war das Feiern mit deiner Frau? Da gibt's einen Daumen nach oben. Mir hammer net vollkommen eskaliert. Hammer noch zwei halbe Düdel, ein wenig, ich weiß nicht, was ist. Und es ist net total eskaliert. Ja? Müssen alle arbeiten am nächsten Tag. Gut, sie hat net arbeiten müssen, aber das war ja wurscht. Auf der Bierbank steht ein kleiner Besoffener. Der Eselsbein voll bis Kopf. Da war ich gehört. Da darf man uns auch mal irgendwie ein nice kurzes Lied ausdenken. Ich weiß nicht, Kirby! Mit nochmal merci für den Euro. Ich weiß nicht, was da los ist. Hey, was, René? Anonymous, merci für den Resub. Julia, merci für den Euro. Servus, Birger, bin auch wieder da. Zeit ist geworden! So nicht! Gute Frau! Schöne Grüße aus Winkling. Ich hab keine Ahnung, wo Winkling ist, aber schöne Grüße ins Land. Der Brudi, der Geckerler Wichser und der Bussi auf Bar. Und die Tapper auf die Depf nicht vergessen. Das ist das Allerwichtigste. Ein Radetzky-Marsch. Und ein Motorbootfahrer hinten noch. So, sexuelle Belästigung ist in Niederbayern noch Kavaliersdelikt. So. Alter, General Demon mit 50 Monaten. Es wird halt immer utopischer. Je länger dass diese Stream-Geschichte und Gaudi dort dahin geht, je mehr Sommerpausen einhergehen, desto utopischer werden die Zahlen. Alter, es ist so. Keine Ahnung, was das soll. General, merci für den Resub. Am dritten Meister! Ein ins Viech. Du bist auch schon verfickt lang dabei. Ich kann's aber in meinem behinderten Hirn nicht zusammenrechnen, wie viel Jahr sind denn 50 Monate, Alter? 4,2. Alter, hau mir ab. Hau mir ab. Alle Jahr. Ja, springe alle Jahre. Lies of P, echt gut. Bin jetzt Ende Kapitel 6 und wird immer besser. Kannst dich freuen. Mr. Striker Mike, das haben wir letzte Woche schon festgestellt, dass das hier, ich sag fälschlicherweise immer Lies of Pie. Frag mich nicht warum. The cake is a pie. Hoppala. The pie is a lie. Keine Ahnung, leck mir am Arsch. Hashtag Pie Lie. Heißt eigentlich Lies of P. Und ich bin sehr positiv überrascht worden. So, zu meiner Schande muss ich gestehen, ich hab ein bissel weitergespielt. Aber nicht viel. Heut Nachmittag mal kurz, lass eine Viertelstunde gewesen sein. Damit ich nicht komplett lost wieder drin bin. Kurz mal. Aldi! 20,1 Monate! Merci für den Resub. Küsschen auf das Nüsschen, Mr. Ali. So. Außerdem, was stimmt, richtig heißt's, wie der Sprengi zu sagen pflegt: Lies of. So. Jetzt pass auf. Ich hab nicht viel da, um Gottes Willen, grad damit ich mal kurz wieder in der Steuerung drin bin. Letztes Mal waren wir ja doch ein bissel im Flow. Und da hat er. Ah Gott, Timmy! 1 Leerzeichen, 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 2 Leerzeichen, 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 3 Leerzeichen, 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 4 Leerzeichen, Leerzeichen. 5 Headshot. Oh, jetzt ist mein Pippo runtergefallen. Jetzt ist hie. Timmy, du bist schuld! Hast du nicht mitgekriegt, dass die seit Jahresbeginn unbezahlbar sind? Sag mal! Timmy Boy, merci dir. Ist an Pinocchio angelehnt, hab ich wo gehört. Ja, du spielst im Prinzip, glaub ich, einen Pinocchio, aber es ist halt eine sehr abgedrehte Geschichte. Ich glaub, die scheiß Geschichte, die interessiert uns auch so ein bisschen. Sag ich dir ganz ehrlich, das Gameplay größer gleich Geschichte, größer gleich Grafik, wobei die Grafik auch ganz in Ordnung ist und vor allem das Gameplay und die cremige Steuerung sind da wichtig und wir wurden sehr positiv überrascht. Am Ende hin, letzten Mittwoch, erinnere ich mich auf alle Fälle noch, hat der Schwierigkeitsgrad dann sehr schnell, sehr stark angezogen. Und darum hab ich mir gedacht, spielst heut einmal zumindest einmal 10 Minuten warm. 10 Minuten. Grad damit du, okay, das war das, das war das, das war das, gut, Hälfte vergiss ich sowieso wieder, aber ist sowieso wurscht. Und dann ist mir was eingefallen. Wir haben im ersten Kapitel, haben wir mal an diesem Händler vorbeigekommen. Und da hab ich nicht wirklich gerallt, glaub ich, was zur Hölle, hey, was diese, keine Ahnung, ist mir wurscht, du ist weg. Und hab mir das dann nochmal angeschaut, der Typ verkauft Waffen. Und da hab ich gesehen, wie geht's deinem Stuhl? Oh ja, stimmt, da. Der halt besser wie vorher, Alter. Hab ich gericht heut. War ich fleißig. Hab ich heut Nachmittag auch noch zusammengeschrieben. Geschraubt, so wollt ich sagen. Er ratscht nimmer. Also man kann so normalerweise, warte mal, sieht man das? Sieht man das irgendwie? Da so, da. Man kann den ja so hin und her schieben und was weiß ich, was alles für ein Scheiß mal. Und nach hinten und vorn ratscht er nimmer aus irgendeinem Grund. Ich glaub, das liegt daran, dass ich die zwei kleinen Teile da nicht mit eingebaut hab, ist mir auch scheißegal. Das Ratschen geht mir sowieso auf den Sack. Jetzt geht er nahtlos. Sauber, sag ich. Wie geht's deinem Stuhl? Unangenehme Fragen beim Arzt. Ja, der ist lind. Ja, er schiebt sie lind hinaus. Der Dragon Cry schreibt, das mit dem Waffenkombinieren soll nur ein wichtiger Aspekt im Spiel sein. Wie meinst Waffen kombinieren? Griff und Klinge kombinieren? Wir haben ja auch noch nichts gefunden, wo man Also en einzelner Griff oder e einzelne Klinge, wo ma dann irgendwie durchwechseln könnte oder sonst irgendwie irgendwas. Das werren ma uns dann in Ruhe mal anschauen. Eventuell, es sin also Sachen, die mach ich eventuell auch offstream. Ich habe nämlich das Gefühl, wenn ma mir im Horror Oktober ab und zu mal en Wochenendstream reindreschen. Ich kann euch diesen Freitag noch keinen versprechen, weil ma mir en Haufen Scheißdreck für Geburtstagsfeier herrichten müssen und so weiter. Und Podcast ist auch noch am Freitag, am Spätnachmittag. Ich weiß es noch nicht, ob ich's hinkrieg. Ansonsten ist dann nächste Woch, da ist ja schon Horror Oktober. Und damit ma e bissel was anders tun im Horror Oktober, kann ma ja eventuell Lies of P weiterführen mit ein, zwei, drei Wochenendstreams. Damit ma e bissel mehr davon sehen. Weil theoretisch ist das halt der letzte Stream davon. Und jetzt sehen ma dann Scheißdreck. Und das Spiel ist zu gut, um das liegen zu lassen. Damit hab ich nicht gerechnet. Ich hoff natürlich auch, dass es euch taugt. Es ist halt pures Gameplay. Ob da jetzt recht viel Scheißdreck passiert, außer dass ich irgendwann völlig ausrast. Ja, weiß nicht, ich. Der Alex schreibt, aha, der feine Herr druckt sich schon wieder vom Horror Oktober. Wo ist Horror Oktober? Nächsten Montag. Ich glaub, wir fangen mal an mit Amnesia. Am Montag. Und Amnesia, weiß ich noch nicht, eventuell das einstündige oder zweistündige Kurzding und in der Woche drauf kommt dann Layers of Fear und Amnesia mit Special Guest und dann schauen wir weiter, wie es da hingeht. Leit, Dankeschön, Tuning Set, merci für den Zwickel. Warum war die Butterblume so nervös? Weil sie dachte, sie wird gleich zu Butter geschlagen. Was ist denn? Wer schlagt denn Butterblumen? Fuck you, Butterblumen! Aber i sogenannte Iaz amoi Servus. Der NTF-Robbie, hast du Glück gehabt, nicht der NFT-Robbie. Ihr könnt mir jetzt wieder en Resub. NTF, Sepp, merci dir. Ich weiß nicht, wie ich da heimkomm, aber ich sag jetzt einmal Servus. Ich weiß auch nicht, wie du da herkommst. Hast dich verdruckt mal. Herr Robbie, merci dir! Und Grüße nach Österreich. Ich merk an der Schrift und an der Schreiberei schon, dass du aus Österreich kommst und nicht aus Bayern. Arm! Oh, eine Foxy-Trivia-Zeit. Achtung! Foxy, merci dir. Trivia, der Film Pinocchio kam in den Staaten das erste Mal 1940 raus. Ich glaub, da hab ich letztens erst e Walt-Disney-Doku gesehen, das war einer der ersten Filme. Fun Fact, da der Film während des Zweiten Weltkriegs erschien, war er tatsächlich ein Box-Office-Flop. Ja, in was für Kino möchtest denn gehen zwischen 1940 und 45? Und wer? Und wo? Ich weiß nicht, Alter, ich weiß nicht. Aber merci dir! So, Schluss, Leute, jetzt machen wir den Scheißdreck da zu. Den Scheißdreck machen wir zu, starten wir mal das Spiel. Wahrscheinlich ist eh wieder Update. Na, glaub ich nicht. Deswegen hab ich das Spiel im Übrigen auch nachmittags gestartet. Wir werden sehen. Servus, ganz liebe Grüße aus Oberösterreich. Was? Daten werden synchronisiert? Das hat's vorher auch nicht, du Klappspaten, du Fotzengrube. Ja, das möchte ich aber auch hoffen. So, schalten wir um. Schluss. Oh, hoppala, ich hab vergessen, dass wir hier Alerts werden jetzt ausgeschaltet. So schaut's aus, sonst krieg ich da einen kompletten Schlaganfall. Ich möchte hier nur konzentriertes Pro-Gaming sehen. Los geht's! So, oder bei Hacko hat noch schnell einer geschissen. 1, 2, 8, der Birger zockt um 8. 5, 6, 7, der Controller geht in Fliegen. Wir werden sehen, Alter. Hey, versuch mich zusammenzureißen. Ich mag ja kein, wie soll ich sagen, ich mag ja keinen Schauspieler-Rage an den Tag legen. Das ist auch nix. Das ist ja nix. Wenn, dann muss der True Rage, muss kommen, dass ich dieses Gamepad vor lauter Hass und Wut so hart in dieses Schrankel da einpfeffert neben mir, dass der Drucker auch noch kaputt geht. So. Fortfahren. Wenn wir nicht der Watson an, merci für den Resub und der Bahako natürlich auch merci für den Resub. So, here we are. Wir konzentrieren uns. Ich möchte nur absolutes Pro-Gaming sehen und dann zeige ich ein bisschen, was ich gemacht hab. Ich hab auch so viel, ich nenn's jetzt einfach mal das Ergo, bleiben wir beim Fachjargon, so viel Ergo gesammelt, dass ich ein Level gemacht hab. Da brauchen wir ja momentan auch nicht recht viel. So, da sind wir nun. Schaut gut aus, schaut stabil aus. Jawohl, wo sind wir? Da hier Charakterinfo. Wir haben ja mittlerweile, wo steht denn überhaupt meine Stufe? 23. Haben wir letztes Mal 23 Level gemacht, beziehungsweise 22. Rascht aus! Wann ist das was? Weiß ich nicht mehr. Ist egal. Ich hab auf alle Fälle einen Punkt in Stärke gesteckt. Warum? Zeig ich euch auch gleich. Ich hab mir nämlich bei dem Händler eine Waffe gekauft, die er da im Angebot hatte, nämlich die hier. Sehen Sie das? Das ist eine schwere Waffe, offensichtlich. Es ist keine Zweihandwaffe. Ich glaub, dass der gar keine Waffe mit zwei Händen benutzt, aber er tragt's auf der Schulter wie in Dark Souls und skaliert super gut mit Entschlossenheit, wo wir mir hauptsächlich hineinskillen, nämlich mit B und mit Technik D, das macht unsere anderen Waffen, die wir vorher gehabt haben, auch. Und mit der spielen wir jetzt mal ein bisschen und schauen wir uns das an. Und eventuell benutzen wir einmal unsere Waffenaufwertungsstoaner. Da hammer ja fünfe schon gesammelt und noch keen einzigen da reingesteckt und die skalieren dann, also die machen die Waffen gleich nochmal viel besser. Ich bin halt irgendwie so der, ah, hebst du auf, weil in 5 Meter, das Ding, das geb ich jetzt aus und dann 5 Meter später findest du eine neue Waffe, die ist viel besser und du hast keine Stoaner mehr. Sollen wir das gleich mal machen oder nicht? Oder dun wir mal weiter, vielleicht damit wir einen Unterschied kennen. So, kann man da herin zuhauen? Nein, kann man nicht. Gut, mit dem kann ich noch. Alex, jetzt wieder Fünfer. Selber keine Horrorspiele spielen, aber am Birger Montag und Mikro zuschauen im Horror Oktober. Ja, ja, weißt schon, ich darf selber auch keine Horrorspiele nicht spielen. Ich sag das, was ist, ich darf mir bei Horrorspiele dermaßen in die Hose scheißen, wenn ich nicht das Gefühl hätt, dass ich nicht allein bin. Und wenn ich halt da sitz mit Kamera und einem Chat und einem Haufen Leut, bin ich quasi allein, aber ich hab nicht das Gefühl davon, ich bin allein, sonst darf's nicht gehen, oder? Da nicht gehen, so, oder was ist? So! Press, I'm a simple man, I see a Stragazza! I press A. Zur Stragazza teleportieren, jawohl. So, mir hammer stehen geblieben beim Eingang Elysium Boulevard, glaub ich. Ne? Und da hammer einmal so rundum gelaufen, das weiß ich noch, und hammer dann den Lift als Shortcut entdeckt. 5 Noob-Sekunden, was ist das Shortcut? Eine Abkürzung. Und da machen wir weiter. So, im Haus auf den Elysium Boulevard möchtest du dich an diesen teleportieren? Ja. Und wir hammer auf der Suche nach dem Meister Geppetto, das weiß ich auch noch. Und von so einer komischen Thusnella im Fenster hammer den Auftrag gekriegt, wir sollen mal irgendwie, ich weiß nicht, ihr Baby zurückbringen oder so. Das ist so alles, was ich noch weiß. Das langt uns aber auch! Wir beide wissen. So, zum Aufwärmen kann man eigentlich nur mit dem Bullentypen, der uns letztes Mal noch ein paar Mal gewichst hat, über den Haufen dreschen. So, zur Ansicht. Schauen wir mal da aus, ist da der fette Trottel draußen. Hey, fetter Trottel! Bist du da? Ist der fette Trottel da? Hey, fetter Trottel! Ist der da vom Hausdach runtergesprungen oder was tut denn der? Oder ist. Ah, han so Charaktertypen, han die dann weg, wenn man's einmal gekillt hat. Okay. Ah, jetzt pass mir Obacht. Ja, die haut schon gewaltig viel langsamer zu. Hat aber so ein richtig. Was tust denn du wieder? Mieze! Psst! Psst! Grüezi, wir hammer wieder da! Ja, klar, Mieze, Zeit ist geworden. Aber dann weiß ich nicht, da muss man nicht meinen halben Monatslohn einerscheißen. Mieze, merci dir. Schluss jetzt! Wir brauchen höchste Konzentration. KB Ausweg, danke dir. Schöne Grüße mit wen auch immer du mit mir meinst. Weiß ich nicht. Dann, hoffentlich ist das andere ein Typ, dann lasst ihn mal sauber einwürsteln. Und er soll mir dann per Insta-Nachricht schreiben, danke, das hat voll Sieg gehabt. So, schwerer Schlag. Dauert schon lang zum Aufziehen. Und was auch ganz geil ist, unsere vorherige Waffen hat 50 Prozent des Schadens beim Blocken absorbiert und die, glaub ich, ist bei 65 Prozent. 65 Komma irgendwas. Und da wir uns schwerstens aufs Blocken konzentrieren werden und nicht auf diese scheiß Ausweichrolle, die so langsam ist, dass ich einen Schlaganfall krieg. So, wo waren wir stehen? Da waren wir irgendwo stehen. Nein, da haben wir letztes Mal rundum gegangen, das tun wir diesmal nicht. Da müssen wir rein, da ist der andere Händler. Schauen wir nochmal zur Sicherheit, was der hat, nicht, dass der. Ja, blablabla, kaufen, leck mir am Arsch. So, was ist das da? Ah, da haben wir eine Waffe. Ja, die haben wir letztes Mal nicht gekauft, weil die eben mit Fortschritt, also mit einem Stat namens Fortschritt skaliert und zwar mit B, ziemlich gut sogar. Aber das hilft uns nicht weiter, die kaufen wir mir nicht, wir können es uns nicht einmal kaufen. Und der Rest, was ist das da? Attributswiderstandsampulle und den ganzen Kack da. Ja, so usable Gegenstände, so ein Scheiß, nehm ich sowieso auch nicht her. Erst einmal konzentrieren auf Blocken und zuhauen. Das ist einmal alles. Schaut aus wie das Schwert vom Squall aus Final Fantasy VIII. Mir erinnert's auch an irgendwas. Aber es kann nicht Final Fantasy sein, weil Final Fantasy hab ich nicht so wirklich gespielt. So, da ist der Schwertsepp. Oh, Schwertsepp. Ich weiß nicht, was mit dem ist. Den stechen wir gleich mal von hinten ab. Oh, shit. Okay, Konzentration. Das war knapp. Perfekter Block! So mag ich den! Und ich mach gleich ganz anders Damage. Ja, da haben vier nämlich gleich auf zwei Schläge hin. Ja, ah! Der schreckt mich nicht so. Da, der Brode-Schwingerer ist halt geil. Er dauert zwar lang, bis er ausgeführt wird, aber er fühlt sich geil an. Also ich glaub, dass man den kann man schon brauchen. Schau, oh, da hinten ist Loot. Was? Oh, das weiß ich noch, das ist nicht gut für uns. Warte mal. Geht das auch? Wengings Drillings Reparaturwerkzeug. Ich weiß nicht, was wir mit dem Reparaturwerkzeug tun, aber gut. Das haben wir letztes Mal nicht gesehen, da waren wir letztes Mal auch. Ich weiß bloß nicht so recht, wo's weitergeht. Geht's da weiter? Okay, das war einfach. Gut. Shortcut. Da sind wir nun. Oh. Purge Puppets. Schaut ein wenig asozial aus. Ich glaub, da gibt's jetzt gleich eine Riesenkassur, Alter. Was ist das? Was ist denn das da? Kann das was? Nein. Oh, wer haut denn da, haut da schon wieder einer umenand? Wer haut denn da schon wieder umenand? Ich hab überhaupt nix da. Nix hab ich da. Alle Puppen werden zerstört. Ich bin kein Puppen, ich bin ein echter Bubi. Wer haut denn da schon wieder so umenand, so schwer und laut? Was ist da los? Kommt jetzt Come out, Geppetto! You've got a lot to answer for! Ach, da klopft jemand. Okay, was ist das? Oh. Oh, das schaut nach Charakter. Oh. You know what caused the puppet frenzy, don't you? You're their maker, practically their father. You and the alchemists scheming together. Tell me the truth. What's your problem? I'm here for the old man. Get lost. Wait. Scheiße, Mann, mein Pipi ist wirklich hie. Warte mal. Or more like, I know what you are. You're the devil's puppet. You can't sneak past me. Oh, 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 oh. Die! Na, aber wieso kann ich mich nicht rühren? Okay, oh, du hast da das Schwert da über Dark Souls. Oh, shit. I'll clean you both, then string you up on the bridge. Okay, kannst. Oh, shit, Motherfucker. Okay. Are you a dream or a nightmare? Stop showing up already. Okay, das ist. Are you a dream or a nightmare? Wie lang kann man brauchen zum Aufziehen, Meister? I'll kill you both, then string you up on the bridge. Ja, wie lang kann man brauchen zum Aufziehen, Mann? I'll kill you both, then string you up on the bridge. Ach du Wichser, die kommen am Laufen! Nice to know, bitch! First try, bitch! Now I feel bad for my comrade. Puh. Jetzt mal gleich mal Slash Dance. GG, Easy Noob Slash Dance, du. Du Eseltrottel. Oh, der Mister G. Ist das der Mister Geppetto? Das ist Phase 2, bitte nicht. We meet. Green. Oh. Son. It's a dream Greenscreen immer noch kaputt. Entschuldigung. Seeing you like this, I understand why some people despise me. I invented the puppets, after all. Ah, Kurzspiel. I should take responsibility as their maker. But in order for me to do that, I need to take care of the puppets at City Hall. Won't won't you help me, son? Take this. You'll find it most useful. Oh! Hammer jetzt e Eselrüstung gekriegt? Sag ich das richtig? Jetzt wart mal. Jetzt müssen wir erst einmal schleifen. Da, Schleifen, Phase 1. Ich hab mich die ganze Zeit nämlich schon gefragt, was ist das rechts unten für ein Balken, der da so rot leuchtet. Das heißt nix Gutes. So, dann werden wir den da hinten gleich mal wieder Leben aufladen können. Das machen wir gleich einmal. So, wunderschön. Was haben wir jetzt gekriegt? Diesen hier? Irgendein Kostüm. Warte mal. Kostüm. Kleidung? Oh. Die Jagdkleidung des verrückten Esels. Sie riecht nach brutaler Gewalt. Hat das irgendwie Stats oder so? Oh. Style? Ist nur Style oder was? Was soll denn das sein? Das ist weg. Das schaut gut aus. Und dann, wir haben noch mehr. Wir haben ein Accessoire, Mann. Ja, sicher, Alter! Ich versteh die Frage nicht. Stats haben aber die Sachen nicht, oder? Nein. Maske des verrückten Esels. Nehmen wir! Kommt nicht ein Esel in Pinocchio selber vor? Ich hab den, keine Ahnung, wann hab ich den gesehen als... Schauen Sie die lustigen, schauen Sie die Ohren noch! Flop, flop! Flop, flop, flop! Und jetzt? Was, müssen wir jetzt irgendwas Besonderes tun, oder was ist denn der Plan? I want to hear all about your experiences, but now isn't a good time. Use the Stalker's key to open the bridge door. Then get rid of the frenzied puppets that have seized City Hall. We'll catch up at Hotel Krat when you're done. Fuck, ich hab mein Pip kaputt gemacht, Leute. Nein, ich schleider da grad nicht vor lauter Pro-Gamer, sondern mein Pip, wie's vorher runtergefallen ist, ist tatsächlich gebrochen. Herzlichen Glückwunsch, du fetter Trottel! So, irgendeine Brücke muss ich aufmachen. Geh auf die Seite und lass mich die Brücke aufmachen. Was ist da los? Was ist da los? Ich schlacht euch alle da. Oh, wir schauen so gut aus. Schau, wie gut, dass wir ausschauen. Ne, oh, das wollte ich nicht. Wie wechselt man? Ah ja, so wechselt man durch, gell? Machen wir so. Und den muss man da immer einmachen, hat's geheißen. Dann machen wir so. Das tun wir da, ja, das tun wir da. Das schaut gut aus. Schaut gut aus. Haben wir noch was zum Looten? Jetzt den hast du was zum Looten. Ja, eine Waffe hätte er schon droppen. Ja, da gibt's was zum Looten, hab ich gewusst. Ja, hab ich eh schon gerade. Versteckter Mondstein. Das ist zum Waffen upgraden. Schau, jetzt da nicht mehr Waffen upgraden müssen. Ich bin so wie, ja, tu ich mir nicht runter. Hast du Ersatzkleid? Nein, es ist nicht, pass auf, es ist, wir haben ja Leute da, es ist absolut keine Werbung für irgendwas. Kinder, jetzt ist nicht, dampfen ist dumm. Sagt man's? Dass der Satz unten, wo das Glasl drin, also das Glasl selber ist nicht gebrochen, aber unten aus irgendeinem Grund das Teil, wo man einschraubt, ist einfach der längs noch auseinandergebrochen. Herzlichen Glückwunsch. Vielleicht kann ich's wieder irgendwie zusammendreschen, wir werden sehen. Ist mir wurscht jetzt! Da haben wir ein Rathaus von Krat. Aubizwack da unten. Oh, Aubizwack, jetzt kommen schon die schweren Puppenseppen. Holen wir uns mal einen Checkpoint. Jawohl, Stargazza! Immer wenn das passiert, möchte ich ein völliges Ausrasten im Chat mit Hashtag Stargazza! Wer nicht mitmacht, ist. So, about that weapon assembly tool you were talking about. Ah ja, das Werkzeug für die Waffenmontage. Wenn du noch mehr Waffen findest, lass uns versuchen, sie hier zu benutzen. Was, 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 was? Stargazza, oder? Waffen montieren. Alter, aber ja, wir haben offensichtlich immer noch im Tutorial, oder? T-Boy! Für nein, I'm very sorry. Ja, merci dir. Waffe montieren. Du kannst Waffen über Eugene im Hotel oder bei einem Stargazza montieren. Du kannst deine Waffe in Klinge und Griff aufteilen und zu neuen Waffen montieren, die zu deinem Kampfstil passen. Die Eigenschaften einer Waffe werden durch die Kombination aus Griff und Klinge bestimmt. Was genau han denn neue Waffenmontage? Jetzt warte mal, Kopf des Knüppels der Krat-Polizei, den hab ich übrigens auch kurz getestet, der ist nicht recht besonders, ist auch eine Einhandwaffe, aber sau langsam. Was genau ist denn, was für Stats hängen denn am Griff und was für, der war mal da hin. Die Klinge, jetzt warte mal, Klinge, Klinge, bin jetzt so, nein, das wollte ich nicht. Klinge, nein, was hab ich denn jetzt da? Was ändert sich denn dann? Säbelgriff einer, was genau macht das, was ist der Unterschied? Ich check's nicht. Das Gewicht wird weniger, ja. Schau, ach, da skalieren dann Sachen anders. Ist der Griff dafür verantwortlich? Klinge macht Damage und Griff bestimmt Moveset und Skalierung. Ja, so war ich jetzt schon drauf gekommen, so langsam so. dass halt die Klinge wahrscheinlich, wie soll ich sagen, is der Primärschaden mal und der Griff bestimmt, ja, das Moveset von die Special-Dinger unten mit den blauen Kastel und so weiter. Das tät ich jetzt einfach dabei einmal so lassen. Keine Ahnung, bin ich nicht ganz zufrieden damit. Konzentrieren, Schlagchance, absolute Verteidigung. Na, da brauchen wir nix umeinander montieren, glaub ich. Probieren wir mal das. Und so. Na, braucht's nicht. Braucht's nicht. Aber was mir schnell deren, zurück ins Hotel Krat. Wir steigen mal schnell ein Level auf. Das find ich ein wenig schade, dass das nicht direkt da geht. Warum muss ich da jedes Mal heim in die Base teleportieren und kann nicht am Bonfire aufleveln? Das hat wahrscheinlich technische Gründe. Es riecht auf 1000 Kilometer gegen den Wind, dass das technische Gründe irgendwie hat, dass beim Reload dann die Monster mitskalieren oder irgend sowas. So, Stufenaufstieg, wo skalieren wir hinein? Wir haben 2100 Punkte. Ich tät fast sagen, machen wir mal Vitalität, nein, machen wir Entschlossenheit. 15 in Entschlossenheit, jawohl. So, rein damit. Und ich bin ganz zufrieden mit meiner Waffe, sag ich dir, wie's is. Die werden wir auch gleich noch leveln. Jetzt machen wir Folgendes, pass auf. Wie viel brauchen wir? Pass auf, wir haben ja da noch so Seelen umeinander liegen. Was tät man sonst damit? Das gibt plus 100. Das gibt plus 300. Und das gibt plus 500. Weißt was, fressen wir mal Seele. Machen wir so, das darf halt gelangen fürs nächste Level. Hoppla. I'll use my power to. Ja, dei Power, dei Power. Was dauert denn das eigentlich halb so lang da? Oh, haben wir aber ganz genau ausgerechnet. Geht sich um 5 aus. Und dann steckt man noch eine. Was tut denn Stärke? Macht Ausdauer mehr. Schadensreduzierung und Widerstände gingen ein bissel auf. Es tut's aber bei dem auch. Und die Blockregeneration geht da um 5 auf. Das is schon nicht so wenig. Maximale Ladung. Was is Legion und Gewicht geht dann und, na. Mach Vitalität. Passt schon. So, und dann gehen wir noch ab zu, wo waren die Tussi, wo man Waffen leveln kann? Da unten. Jetzt stecken wir mal zwei Mondsteine in unsere Waffen rein, die wir haben. Die taugt mir nämlich ganz gut. Das Moveset finde ich auch ganz gut. I know my way around a weapon. Für alles sollst du aber so schauen. Waffe verbessern. Jetzt nehmen wir die da. Genau, wir brauchen, okay, 200 Ergo, dann müssen wir nochmal schnell so eine Kugel fressen und zwei Mondsteine. Und dann geht von 100, was sind die Stats vorher? 122. Geht's dann um 11 auf? Physischer Angriff ist 122. Müssen wir sowieso schnell schauen. Achtung. Ah ja, der physische Angriff ist 111 plus 32. Ich bin immer noch nicht ganz sicher, wo das plus 32 herkommt. Ein anderer Griff würd's halt eventuell schneller machen. Das ist richtig, aber ich weiß nicht, ich hab's zweimal, glaub ich, hergenommen. Der normale Y-Prügler gefällt mir da auch ganz gut. Das ist ein ganz einfacher Kettenhieb, wo du schnell zwei Kastel oder auch ein Kastel schnell ausdreschen kannst, ohne dass du jedes Mal warten musst, dass die Leisten ganz voll ist. Gefällt mir auch ganz gut, muss ich sagen. Und wenn man sich einmal ein bissel dran gewohnt hat, wie langsam, oder was heißt wie langsam, wie schnell langsam die Waffen, wie soll ich denn sagen, dann zum Zuhauen kommt, dann ist es auch wieder in Ordnung. Pass auf, benutzt Gegenstände, blub, da fressen wir den zweiten 500er noch, was tät man sonst damit? Waffe verbessern. Ja, dann geht's von 111 auf 122 pro Mondstein. Das ist ja doch ein gute 10 Prozent mehr Damage. Los, gib ihm, oder? Geht das einfach so? Ja, mach so. Möchtest du das hier ausgeben? 200 Ergo und einen Stein, jawohl. Bam. Und dann bauen wir gleich nochmal einen auf. Einfach, weil wir's können. Ach, der zweite kostet schon zwei. Okay, halt schon mal Maul, geht eh schon nicht mehr. Haben wir plus zwei, gefällt mir gut. Offensichtlich geht das auch auf die Klinge. Das heißt, den Griff kann ich sowieso auswechseln. Seh ich das richtig, Kinder? Seh ich das richtig? Was haben wir? 133 plus 32. Das ist so ein ordentlicher Boost gewesen. Macht's uns natürlich ein bissel einfacher. Ja, ich seh da nur Pro Gaming. Was anderes seh ich da nicht. Los geht's. Alter, geisteskrank, jetzt hab ich's endlich geschafft. Los, Bub! Zeit ist's worn, Kruzifix. Oh, Katzel, die sagen, mir ist wieder ein Zwickel. Zefix, wieder 20 Uhr verpasst. War was Besonderes. Ja, hier, First Try. Ich nenne jetzt mal Zwischenboss. Griff ist gleich Moveset, dachte ich mir schon. Aber wenn ich jetzt, das kann mir vielleicht schon jemand sagen, der vielleicht schon ein bissel weiter ist, wenn ich einen Griff austausche, ist die Klinge dann immer noch plus zwei? Ich nehme schon an. Ausgeschaut hätt's jetzt so. Das ist natürlich cool. Das ist in Dark Souls nicht so. Das ist in Dark Souls nicht so und das ärgert mich ja oft, weil ich dann weiß ich, oh, jetzt hab ich schon so viel Steine in die eine Waffe reingesteckt, jetzt fang ich nicht wieder mit einer Waffe an, die bei null ist. Der Winner Luke schreibt, jupp, ist sie. Der Joyce schreibt, ist sie. Oh, ich seh schon, da spielen einige Lies of P. Zu Recht aber auch! Was hat denn das Bewertungen gekriegt, das Spiel? Sag das, von mir kriegt's bis. Es gibt eine Sache, die ist ziemlich mies. Und das hat man jetzt auch bei dem Zwischenboss da gesehen. Wenn die so lang aufziehen, das ist mies. Also teilweise ist schon. Wie ist das, glaub ich, da gegangen? Ja, so nicht. Oh, ich wollt eigentlich abstehen, guter Mann. Wieso bemerkt man die? Ja, das ist halt ein bissel das Problem, weil die halt lang zuhaut. Perfekter Block. So, und den Special Move mein ich. Zack. Der geht halt sofort und da haut er richtig schnell zu. Mit einer so einer blauer Leisten unten. Und beim anderen dauert das ein wenig. Scheiße, jetzt hab ich die Puppen da übersehen. Reinigungsampulle, Attributsleiden entfernen. Du kannst mich am Arsch lecken. Wir springen einfach nicht in diese komische Puppen da rein und nutzen es zu unserem eigenen Vorteil. Nicht greedy werden. Was haben wir da? Ja, komm her. Komm. Weiß nicht, nur umeinander springen wird dir nicht weiterhelfen. Was haben wir da? Attributsreinigungsampulle. So, warte mal, das machen wir jetzt folgendermaßen. Dann stich ich dich einfach ab, du Trottel! So, wer kommt jetzt da wieder aus dem Eck raus, weiß ich nicht. Ja, wisst ihr. Einfach zuhauen. Passt schon. Gar nicht lang umeinander wichsen da. Unten ist auch noch Loot. Hab ich Loot vergessen? Sprengi hat's gesehen, Sprengi hat's gesehen. Dogo Loot, ein Sternfragment. Da hab ich auch jetzt grad nicht so hundertprozentig im Kopf, was das genau bringt. Seit wann haben wir vier Aufladungen? Wo kriegt man diese Aufladungen her? Hab ich da jetzt grad irgendwas übersehen? Wo kriegt man die Flask-Aufladungen her? Wieso haben wir da jetzt auf einmal vier? Da haben wir grad noch drei gehabt. Hab ich irgendwas wieder überlesen oder? Ich weiß jetzt auch nicht. Bei Metacritics hat's eine solide 80 als Bewertung, was ich aber echt noch zu wenig find. Da hab ich's jetzt noch zu wenig gespielt. Das kann man mal ein bissel mehr Urteil sich bilden, wenn man jetzt einmal wirklich. Gehen wir mal links. Erst den Nebenweg, wir blocken mal alles. Oh, was ist denn das für ein asozialer Scheiß da schon wieder? Nur asozialer Schund. Oh, ist das schon wieder Abkürzung? Nein, glaub ich nicht. Was haben wir da? Buntes Ergo-Fragment. Nehmen wir mit. Was ist das? Was ist das? Da hau ich rein! Das ist asozial. Bäh. Weiß ich nicht. Was kann man da machen? Das ist jetzt schon wieder. Das ist jetzt nicht schon wieder Abkürzung, wir haben doch keine 5 Meter gegangen. Na gut, muss ja nicht alles eine Abkürzung sein. Was haben wir da? Trübes Ergo-Fragment. Okay. Das ist tatsächlich eine Abkürzung. Das ist tatsächlich eine Abkürzung, dass man die Typen da unten auslassen kann, oder was? Okay. Ja, warum nicht? Warum nicht? Ach, der Geppetto hat's mir gegeben. Okay, da war ich grad mit meiner Bib beschäftigt, hab ich's deswegen vielleicht nicht mitgekriegt. Was man auch noch schöner machen hätt können, wenn ich auf den Stick drauf druck, dass man dann sprintet und nicht, wenn ich auf B drauf druck, weil ich kann unterm Sprinten mein. I have a very bad feeling about this. Ich kann unterm Sprinten meine Kamera nicht richtig drehen. Grad Nachrichten, Ausgabe, irgendwas. Ja, ist mir wurscht. Jetzt hauen wir den fetten Trottel da hinten, holen wir unseren Loot und zur Not. Und zur Not. Oh, vielleicht können wir uns anschleichen. Kann man sich irgendwie anschleichen? Kann man den backstabben? Nein, kann man nicht. Ja, toll. Das kann man auch nicht. Okay. Das wollt man nicht, da wollt man eigentlich blocken. Easy! Ja, also hundertprozentig easy war's auch nicht, aber ein Lebensding braucht man. Das ist übrigens, glaub ich, der Schlüssel. Ein Gegner, hab ich letztes Mal auch schon ein paar Mal gesagt, glaub ich, ein Gegner so zum. No. Kaputte Babypuppe? No survivors here. What do we do? Just Was? Give her that baby puppet? Ach, wir haben ja eine Nebenquest gekriegt von der Alten im Fenster. Okay. Ja, gut. Keine Überlebenden, gehn mer. Da hat mer jetzt wahrscheinlich wieder mehrere Optionen. Ja, komm her da. Was? Komm her da. Du Kasperl, du! Was nehmen? Ich nehme das. So, den kämpft mer ganz normal. Is das da vorne jetzt schon wieder ein Checkpoint, oder was? Jetzt haben mer uns beide prügelt, hab ich das Gefühl. Da noch mehr? Noch mehr Bese herin. Das schaut mir so bes schon wieder nach Bossraum, oder es ganz aus is. Oh, ein Schleifer, ein Schleifer brauchen mer. Sehr gut aufgepasst, Mister Jacki. Ja, eingeschliffen ins Viech. Bissel an Loot. Kann mer natürlich auch brauchen. Lass mich raten, da is jetzt a Waffen drin. Was is das? Amulett des Puppenzerstörers. Aha! Wie equipt mer, glaub ich, das an? Da drin, glaub ich, ne? Ausrüstung, da. Amulette, erhöht Max LP. Haben mer das zweite Amulett, erhöht den Schaden, der Puppen zugefügt wird. Gewicht 2. Ja, sicherlich. Bauen mer eine. Kann mer brauchen. Jetzt haben mer mittlerweile ja doch schon ganz schön voll mit Zeug, also langsam aber sicher, glaub ich, haben mer alle Itemtypen so durch. Was is, oh, oder, ja gut. Was? Gespenst? Benutze ein Sternfragment beim Rissruf neben dem Bossbereich, um ein Ge-, oh Gott. Jetzt wird's wieder peinlich. Es wird deinem Charakter im Bosskampf helfen. Das tun mer net am Anfang! Ja, also unter 10 Tries fangen mer mit der Scheiße gar net an. Das is genau dasselbe wie in Dark Souls, da kannst NPCs zur Hilfe rufen. Das tun mer net. Nein, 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 nein. Nein, Kinder, das tun mer mi net. Da gehn mer jetzt nochmal schnell zurück. Bist du jetzt etwas schwer? Was bin ich? Bin ich schon die ganze Zeit. Also ich bin immer schon auf dem Status etwas schwer. Ich glaub, das wird ab 90 Prozent wird's nochmal schlimmer. Aber ich krieg das ganze Equipment net auße und schneller rollen tun mer deswegen auch net. Wie die Elden Ring Geister. Ich glaub, die Elden Ring Geister, die hat mer doch immer beschwören können, grad wo mer will, wenn mer die Ressource gehabt hat. Aber bei Dark Souls is es ja auch so, da haben dann so Schriftdinger am Boden vor die Boss-Eingänge und dann kannst du einfach einen NPC beschwören. Und so, glaub ich, is das da auch. Können mer ja nachher einmal probieren, falls ich den Boss wirklich net schaffen sollt. Wir werden sehen. Jetzt gehn mer mal nochmal schnell zurück aus. Die Frage is, mag ich überhaupt zurück aus? Oder prügelt mer einfach so? Probieren mer einfach so, oder was? Erhöhe von 5 auf 15 Depth. Und der Joyce schreibt, die wurden gebufft heute. Wie Bosse gebufft? Weil der erste net asozial, ja, is doch mir wurscht jetzt. Gehn mer rein, da schlagen mer einfach. First try, Bitch. Jetzt weiß ich, was mir abgeht. Dumme Nachrichten von anderen Spielern auf dem Boden. Ja, absolut richtig. Das is das Einzige, was noch abgeht. Ja gut, schauen mer mal. So, schauen mer mal, was die, ich hab gar keine Ahnung, was das diesmal für ein Boss sein kann. Dann auf so einen Schwerttypen vielleicht tippen oder so. Au, jetzt wack. Au, jetzt wack. Gargoyle. Riesengroße Portugal-Fahnen. Ach du Scheiße. Der Blitzcrank! Na, Riesen... Oh nein, net der Polizeitrottel. Ach, unangenehm, ey. Also der erste... Oh. Okay. We're gonna die. Unangenehm. Okay. Mir müssen brechen. I triff kane perfekten Blocks. Uh, der wird zach. Uh, der wird zach. Jetzt muss ma schnell jemand sagen, der vielleicht aa schon a bissel länger spielt. Was is denn dieser komische Ton, dieses Pfing? Was heißt denn das? Dass er kurz davor is zum Breche? Plus, oh, das wären jetzt fei Depf, Kinder. Aber das is genau die Scheiße, auf die i Bock hab! Du kannst en scheiß Kindergeburtstag da den ganzen Tag! Ob der mehrere, ja genau, das is noch das Nächste. Wennst du dann nämlich down hast, du gfreist di wie Schnitzel, kommt er mit Phase 2. Ah, der is hart. Da brauchen ma nicht schmatzen, ja. Bin i da überhaupt drin? Is da hinten im Fenster jemand drin? Nein. Kann i da einfach durchlaufen? Wart einmal. Kann i einfach zum Boss? I mach jetzt da nicht 100.000 Mal jetzt mal diese Trottel da erschlagen. Na, schauen ma mal. Laufi, laufi, laufi. Laufi, laufi, laufi. Jetzt lass i mi halt von denen schon wieder verprügeln. Grüezi, fix, du dummes Arschloch. Ein Maul! Aber das is cool, dass das da davor hockt, dass das da davor liegt. Der Ton is, wennst dei Flaschen zurück. Ah, okay, wenn mei Flask, also wenn i da auf null bin und die ladt's ja wieder auf, zumindest einmal, wenn i zuhau und block und so. Als krass is, dass er schon so viel Schaden macht, wenn er mi im Block trifft. Und du musst die halt perfekt oberspielen. Oh, das. Ja, Freunde der Sonne, das kann jetzt a 2-Stunden-Prügelei werden. Das mein i mit, der zieht a Viertel die Stund auf und du weißt nie so recht, wann haut er jetzt zu. Ach, dann triff i nicht einmal. Okay, nicht gierig werden, konzentriert. Movesets einprägen, so weit wie möglich. Konzentration. Und dran bleiben. What? Das war jetzt dumm. Schaffen ma nimmer. Puh, okay. Fast hätt ma en Brocha gehabt. Sei Leisten, wenn weiß blinkt, hammer fast davor. Ah! Kriegen ma schon. Kriegen ma schon. Er hat a paar richtig, das mit dem Strom is asozial. Jetzt muss i mal schnell was lesen. Es gibt ja so Ampullen. So, hab i einfach ins Mikrofon kopiert, du asozialer Wichser! Beschützt bei Trefferübungen des Todes brauchen ma nicht. Repariert sofort Waffen, brauchen ma aa nicht. Fabelladung. Ein Katalysator, der die Fähigkeiten von Puppen ergänzt, lädt die Fabel schnell auf. Das is was, das kann ma mal anfangen herzunehmen, so. Aber dann schau ich die ganze Zeit auf die Items und dann verprügelt er mich einfach. Attributsleiten entfernen. Eine spezielle Ampulle, die die Attributsstatusleiten einer Puppe läutert. Wenn sie benutzt wird, entfernt sie Überhitzung, Elektroschock, ja. Er ladt uns ja net sofort voll auf. Das Risiko geh ich jetzt ei. Waffe schleifen zwischendurch. Ja, ich hab's schon gesehen. Es is so viel zum Tor da zwischendurch. Ich hab's schon gesehen. Ich renn jetzt einfach an denen vorbei und hoff, dass das funktioniert. Weil ich da keinen Bock hab, dass jetzt jedes Mal die Typen da drin verprügelt. Das is ein Gackemist. Totaler Gackemist. Laufen wir da. Okay, bye. Esel sagt tschüss. Oh shit, ich kann net laufen. Geht's so? Kriegen wir schon. So. Du Wichser! Fünf Blocks hintereinander! Dafür bin ich. Wie lang kann man aufziehen, du Arschloch? Na, wieso? Na, da kommt man net aus, weil. Ah, du mieses, dummes Arschloch. Ja, wie viel Schaden macht denn das, du Wichser? Da! Er is sowieso kurz davor, dass er bricht! Du scheiß Metallwichsdrescher! Er hat zwei Birge. Ja, aber wenn die Leisten schon weiß leicht, muss da net zuerst irgendein Ton oder ein Symbol kommen? Oder hab ich mich da. Schrei! Die hab ich übersehen! Ich war, hallo, ich bin konzentriert, Alter. Birger, wenn sein Lebensbalken weiß ist, muss stark. Ach so, dann ist er schon gebrochen! Achtung, Reset! Okay, ich versuch trotzdem Dinge. Dann haben wir ja schon die ganze Zeit gebrochen! Nein, erst R2, dann. Nee. Ich mein, da muss noch was passieren. Danke für den Tipp. Na, dann hätt man aber. Ja, schauen wir mal. Schauen wir mal. So unfassbar viel Schaden macht er das wahrscheinlich auch nicht. Ah! Bei wie viel Tries sind wir? Bei drei? Ja, das ist okay. Kann er verzeihen, dass da irgendjemand. Na, na, Schwerttrottel, hau ab! Schleich dich! Keine Zeit jetzt für deinen Schwertschund da. Was möchten du? Hashtag Schwertschund! Da, vorbeidüsen. Hau ab! Dann möcht ich aber hoffen, dass mich du net triffst, weil sonst fliegt's Gameplay schon, da haben wir noch nicht mal beim Boss. So, los geht's. Du fettes Arschloch! Jetzt mach Damage! Oh, das is aber net der Teifel. Oh, komm, das is aber net der Teifel. Oh, das is aber net der Teifel. Nein, der macht, ja, ich hab's gerochen. Fuck, übersehen, aber beim nächsten Mal wissen wir's. Na, ja, das muss ich ja noch ein paar Mal the hard way lernen. Net ganz umbringen. Nein. Oh, oh, oh. Ja, okay. Ja, okay. Wuhuhu. Der legt da so en Scheiß am Boden, wo ma nix mehr tun kann. Oh, leck, was auch immer das war. Ah, is der mies. Uh, das wird hart. Uh, das wird hart, Alter. Ah, das wird jetzt hart, bis ich in der Muscle Memory hab. Dass wenn er lang aufzieht, geh weg und lass dich net packen. Alter, also das is der erste, ich darf jetzt einmal sagen, der erste halbwegs richtige Boss wahrscheinlich. Leck mich am Sack, Alter. Der will's wissen. Der will's wissen. Krass. Ja, gut. Und das ganz ohne Pip. Ein Nitro King, das is, ja, sag ich dir, wie's is, das macht's net einfacher. Das macht's net einfacher. Du hast grad en Topf vergessen. Was? Nein, hab ich net. 91 müssen's sein, 91 sind's. Ja, so nicht. Ah, das wird jetzt zach. Ui, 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 das wird zach. Den müssen wir zwei oder drei Mal brechen. Zieh halt nur, zieh eine Viertelstunde auf. Geh weg, geh weg, geh weg! Jawohl, sehr schön. Nein, weg! Fuck! Ach. Nein, nein, ich will. Haha, nein, dieses Mal nicht, du Wichser. Und das irgendwas? Nein. Mei, druck halt Block, Birger. Krieg ihn nicht, ich krieg ihn nicht. Oh, du Fotze. Jetzt hätt ma en Ding zurückgekriegt! Jetzt hätt ma e Flask zurückgekriegt! Ah! Ich hab kee Flask mehr gehabt, jetzt hat's blink gemacht, jetzt hätt ich wieder eine gekriegt. Ich bin im Eck gestanden und komm net außer. Der is schon machbar, aber du musst die erste Phase eigentlich, du musst das einfach fast perfekt runnerspielen. Das is das Ding. Und dann brauchst du einfach ein paar Tries, bis du seine Movesets drin hast. Jetzt hat er mich zumindest schon mal nimmer gegrabt. Das is mal das Erste. Den kriegen ma schon. Na, net da hängen bleiben. Den kriegen ma schon. Nur net verkrampfen. Hey, ich schwitz jetzt schon wie eine Drecksau und ohne zum Rauchen is das net grad einfach. Du fettes Stück Blecheimer-Scheiße! Geh her jetzt, weil ich dir so fotz, dass du nimmer weißt, wo du... Schlechte Blocks. Schlechter Block. Nur schlechte Blocks, Birger. Guter Block. Schlechter Block. Ja, aber wenigstens. Guter Block. Schlechter Block. Na. Na. Fuck! Das Brecher übersehen. Na, die Salbe, mein Gott, jetzt war ich wieder gierig. Da seh ich net, wann er zuhaut. Ich bin jetzt mal. Fuck, Alter, was is denn jetzt? Net ins Eck. Na! Oh, du Fotze, du. Immer wieder net. Was is das hier? Was tust denn? Ach, oh mei, oh mei, oh mei. Oh mei, oh mei. Das hat mich, ach komm, leck mich, du Wichser! Dieses Mal nicht. Nein! Na, spring! Oh! Nein! Scheiß auf Schleifer, das is ja nun, macht das schon was, wenn das Ding rot is? Macht das schon was oder is erst tragisch, wenn's ganz is? Alter, den ersten Brecher, wenn ma den erwischt hätten, du musst halt da so leicht links vor ihm stehen, damit er den Brecher. Ah, okay, Alter. Ah! Ja, lauf mer direkt Rotzglocken bei dem Hurensohn! Schlecht, wenn's rot is. Also es is schon beschissen, wenn's rot is. Gut, dann müssen mer schleifen aa noch. Gut, sind fix, wann soll ich denn des tun? Wann soll ich denn des noch tun? Kann mer die Haltbarkeit von dem scheiß Müll net irgendwie hinterher tun? Kaa Zeit zum Schleifen, was zum Dreschen. Nein! Ja! Dumm! Greedy! Birgerlich greedy! Weg, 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 weg! Is schon gut, is schon gut, is schon gut. Nein! Bruch übersehen. Nein, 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 nein. Und jetzt fuck you, du scheiß Blecheimer! Fuck you! Und dei ganze scheiß behinderte Drecks-Polizisten-Puppenfamilie! Fuck you! Tschüss! Brauch e neies Kabel, glaub ich. So. Raus aus dem Port! Hoppala, da hab ich mit dem Schnierl noch schnell hinten eingeschossen, damit nix passiert. Tu das Kabel jetzt weg, weil ich ausrast! Wo is er jetzt hin? Ah, und dann despawnen, du Kackfrisur, du Fotzengrube. Zweite Phase war jetzt hart gewesen, ja. Stragazza! Stragazza. Va bene, Vanille, Schoko, Erdbeer, Stragazza. Oh. Achtung! First try, bitch! So, wo sind wir? Da, jetzt kriegt einfach aus Prinzip, kriegt er da draußen jetzt noch eine aufs Maul. Ja, halt, stopp. Also nimm ich erscht Motoressenz noch schnell her, damit nix passiert. So, da is her. Ah, perfekter Block. Man wächst mit seinen Aufgaben, heißt's. Oh, das war kein... Nee, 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 du bringst mich jetzt nicht um. Das tun wir nicht. Ja, so nicht. So nicht, mein Freund. So nicht. Nein, nicht, nicht, du sollst nicht sagen. Oh. So. Richie, die hab ich übersehen, jetzt wieder neu. Ezio, du verdammter Hurensohn! Ezio! Ah. Und jetzt muss ich mal kurz was loswerden. Und das ist, was diese Spiele so ausmacht. Diese Genugtuung, den Boss dann zum Schaffen, wie oft haben wir gebraucht? Sechsmal? Siebenmal? Weiß ich nicht. Ist ja vollkommen wurscht. Diese Genugtuung kriegst du aus keinen anderen Spielen. Ah. So. Jetzt gehen wir erstmal zurück. Wir haben 6400 Ergo. Ergo, gehen wir zurück zum Stragazza. Teleportieren. Nach Hause, Hotel Krat. Ja, sicherlich. Erstmal aufleveln, Alter. Für dieses Gefühl spielen wir's. Mister Striker Mike, absolut richtig. Das ist am Anfang so, am Anfang, ich weiß noch genau, wie mir 2015, ich hab davor schon einmal Dark Souls so ein bissel gespielt, aber nicht exzessiv. Beim Dark Souls 3 bin ich dann eingestiegen. Ich hab mir beim ersten Boss hab ich mir gedacht, oh Gott, Alter, für was hab ich denn da Geld ausgegeben, Alter? Okay, fuck you. Und dann aber der kleine Punkt der Aufgabe, bevor du aufgibst, den musst überschreiten und dann erkennst, was für dermaßen, was? Ich werde Ihnen mit all meiner Kraft helfen. Ja, was hat's denn jetzt wieder für ein Scheiß gehabt? Laber kein Scheiß, gib Level, du Hure! So, was nehmen wir da? Weiß ich nicht. Wir nehmen auf alle Fälle mal Entschlossenheit, Vitalität, Stärke und nochmal Entschlossenheit. Das ist so gut, das ist so gut. Das kann ich so unterschreiben. Technik und Fortschritt ignorieren wir komplett. Und maximale Ladung. Pff. Leck mir am Arsch, wird schon passen. Easy. Stabil. So, was müssen wir jetzt tun? Hirschi! Blecheimer 0, Birger 1! So hab ich's auch noch geschafft. Was? Hirschi, habe die Ehre, merci dir. Das Gefühl, so jemanden zu besiegen, um ihm dann wieder beim Aufstehen zuzusehen, ist aber auch nicht schlecht. Alter, ich sag bloß, der Affenkönig in Sekiro, Alter. Beste. Ladung ist wichtig für später. Ja, okay. Dann muss ich vielleicht noch ein paar Punkte in Ladung einmal zwischendrin einudeln. So, wo haben wir stehen geblieben? Was, haben wir irgendwas Tolles gekriegt? Haben wir irgendwas, warte mal, haben wir irgendwas Tolles gekriegt? Keine Ahnung. Da, was ist denn das da? Quarz! Material, da haben wir schon einmal eins gehabt. Und das droppen offensichtlich Bosse, weil da haben wir jetzt zwei. P-Organ-Fähigkeit, Aktivierungsteil. Was ist denn das P-Organ? Ein buntes, winziges Ergo-Fragment. Es aktiviert eine besondere Fähigkeit, wenn es mit dem P-Organ ausgerüstet wird. Es gibt eine besondere Art von Ergo mit einer anderen Farbe und Vibration. Die Werkstatt verwendet dieses Prachtstück, um die verschiedenen Fähigkeiten der Puppen zu erzeugen. Hä? Das Penisorgan, ja, das war mir auch klar, aber. Und das da, glaub ich, ist auch neu. Legionswaffe Hauptteil. Der zentrale Kern des abgewrackten Wächters. Ah, das ist wahrscheinlich jetzt der Boss, den wir gerade erschlagen haben. Eine Legionswaffe mit immenser Kraft kann von Eugene oder der Venigni-Handwerksmaschine hergestellt werden. Der Plan des Wächters des Rathauses von Krat scheiterte letztendlich. Das heißt, wir kriegen jetzt, ist auch wie in Dark Souls eigentlich, die droppen ja auch die Waffen und Rüstungen teilweise. Schauen wir mal zum Waffensepp, was der so kann. Waffen. Mei, das nervt mich jetzt tot, dass ich nicht sprinten kann. What you got there? Come here for a sec, would you? Ja, es ist, sagt man so. Achtung! Mizi, was ist mit dir eigentlich? Magst du mich immer noch nicht? Hey, Mizi! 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 Mau! Mau! Du Mistviech! Also so lang braucht's mir nicht anfahren. Dampfler-Sepp! Ich hab jetzt noch nicht viel von dem Spiel gesehen. Daher, warum hast du Eselmasken auf? Warum liegt da ein Stragazza rum? Ja, dann blas mal einer. Vorsicht, Boss! Ja, ist aber gut. Wieso hast du eine Maske auf? I picked up traces of high-powered energy originating far away. That's one mystery solved. Ich hab vielleicht mein Mikrofon ein bissel eingelöst. Why don't we make a Legion arm with it? Mr. Venigni is the expert when it comes to Legion arms, but I'm pretty sure I can make one. The puppets get fried easily by electricity. If you use an electric Legion arm, it'll make your life easier. Alter, was haben wir denn jetzt gekriegt? Das ist ein komischer Türkis. Okay. Venigni? Werksmaschine, Venigni-Maschine ansehen. Ja, also man kann da eh bloß des draus mache, oder wie seh ich das? Okay, türkiser Arm, Legionswaffe. Gewicht weniger is schon mal gut. Eine Legionswaffe, die mächtige Elektrizität entlädt, sammelt Elektroblitze und entlädt einen Elektroschock. Das hört sich doch gut an. Freilich bauen wir die hin. Geht der so rum? Weiß nicht, die. So, haben wir den Arm dran? Jawohl. Easy. So, jetzt müssen wir zum Geppetto, hat noch irgendjemand geschrieben. Und mir is auch da irgendwo angezeigt worden, dass der Geppetto jetzt da in meinem Lager sein soll. Die Frage is bloß, wo er is. Gehen wir mal da rein. Mit der Geppetto. Hat sie nicht da nach dem Geppetto gesucht? Sie hat mir doch den Auftrag gegeben, nach dem Geppetto zu suchen. Hey, da unten is Loot. Da unten is einfach Loot und keiner sagt was. Hallo? Was is los mit dir? Ja, Reiseführer, leck mir am Arsch mit deinem Reiseführer. Is sau stark, hat aber null Range. Das is ja in Ordnung. Warte mal, machen wir mal so. Ah, da herin geht er natürlich wieder nicht. That sounds very dangerous. Geppetto usually isn't so reckless. The pain of his grief may be clouding his judgment. Oh dear. I shouldn't have said that. You and Geppetto are always welcome at this hotel. Geppetto's room is on the second floor. You can stop by whenever you like. Aber jetzt, der Foxy hat mir schon wieder einen Tipp gegeben. Captain, das is a Bloodborne-like. Ich hab Bloodborne nie gespielt. Nie wirklich ernsthaft gespielt, sagen wir's so. Du spielst zu vorsichtig und passiv. Dashen und schlagen, schnelle Angriffe, nix da. Hat's funktioniert oder nicht? Treppe nauf. Das Buchregal blitzt da, ja, das is richtig. Achtung, da. That book reminds me. Have you ever heard the fairy tale about a mischievous wooden puppet? Ich bin's, Puppet! Hau ab jetzt! Ich bin nicht gekommen zum Labern, sondern zum Prügeln. Verstehst du das? Treppe nauf, sagt irgendjemand. Mister Geppetto! Mister Geppetto, Geppetto! Draußen wird er ja dann nicht sein. Vielleicht is er da, waren wir eigentlich schon einmal ganz oben? Ja, das hätt man auch angenehmer machen können irgendwie. Geppetto, wo? Geppetto, is die Alte unten? Geppetto, wo? Und dass ich unterm Sprinten meine Kamera nicht sauber drehen kann, kotzt mich ganz anders an. Und dass ich da durch die Dreiviertel die Ding. Hallo, Geppetto. Na, komm jetzt auf den elektrischen Stuhl, ich mag nicht. Nein, ich mag nicht. Ah, you've returned. Forgive a sentimental father for worrying about his son. Always remember that you're precious to me, even when I ask you to do something dangerous. Speaking of which, there's a factory just beyond Elysian Boulevard. It's packed with countless puppets. My friend, the inventor Venigni, went to stop them, but he never came back. Please go save him and shut down the factory. Okay. Oh, Cutscene, oder was? Okay. Du, Kinder, ich muss jetzt mal schnell schauen, ob ich mein Bib richten kann. Of your powers. Collect quartz to get the strength you need. Was? Okay, das is unser Herzerl quasi, oder wie? Ich hab ja schon Quarze. Der Jodelsepp schreibt, brauchst du Chick? Ja! The hotel. Ich bin total durchgeschwitzt. Place in Krat. It's our only refuge in a city full of perils. Ich glaub, ich hab's wieder gekriegt. It'll be extremely dangerous if anyone has ill intentions. Be careful who you tell about this place, especially if they're stalkers or alchemists. Be wary of dangerous people. And always be a good boy to me. Oh, is das sowas wie ein Skilltree oder was? Das schaut aber im Hintergrund sehr komplex aus für das, dass ich da bloß bei jedem Boss so ein Ding find. So, Kinder, ich muss jetzt da kurz mal das wieder zusammenschrauben und schauen, ob's funktioniert, weil ohne Schmarrn, wenn ich nur so einen Boss legen soll heut, dann muss ich rauchen. So, Alter, was is? Da müssen wir kippen. Das haben wir noch nie da. Das haben wir an Montagen und Mittwochen noch nie da. Und ich glaub, es geht wieder. Ich glaub, es is wieder gut. Aber ich muss noch schnell ein Wichstier holen. Warte mal. Hey, wir machen heut sowieso Überstunde. Hallo! Da werd ich mal meine Wichstiecher vierer kreien dürfen. Kruzinal Feuerhimmel Malefizen zerfix! Das is ein elektrischer Frisierstuhl. Ja, klar. Meine Oma hat ja einen Friseursalon gehabt, ja, ganz, ganz, ganz früher. Und deswegen is im Schlafzimmer jahrelang so eine Trockenhaube aus den 50ern gestanden. Da hab ich immer Angst davor gehabt. Das hat in der Finstern hat das voll bös ausgeschaut, das Ding. Ragazza, ja, ist das Skilltree und Quarz kommt noch genug, einfach alles gut durchlooten. Ja, tu ich sowieso. Also einigermaßen, sagen wir's so. So, Kinder, jetzt passen mer Obacht. Jetzt sehn mer gleich, ob der Timmy Boy mei Bib aufgehaxt hat oder net. Füllen mer ein. Achtung, wir füllen ein. Jetzt platzt wahrscheinlich gleich das Flaschel, dann rinnt die ganze Soße aus, dann müssen mer wieder e Unterstund machen. Zu. Schauen mer mal. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Okay, sie geht noch an, sie geht noch an, das ist gut. Das ist gut. Übrigens net wundern, da ist 3 Pfund Klebebandel rundrum, damit's net so lettig ist. Okay, das ist voll. Achtung, Achtung, Achtung! Oh, New Coil. Nein, natürlich nicht. Hi! Oh, selten hat Reinquarzen so gut. So, wir haben was zum Lesen. Das Penisorgan. Benutze die Slots der P-Orgel, um die verborgenen Fähigkeiten deines Charakters zu aktivieren. Da bin ich jetzt gespannt, was da noch so alles kommt. Das ist in Dark Souls nicht so. Rüste Quarz auf der P-Orgel, auf der Penisorgel aus, um den entsprechenden Effekt zu erhalten. Wenn du Quarz in jedem der Slots in einer einzigen Gruppe ausrüstest, kannst du den Synergieeffekt der Gruppe entfalten. Ja, macht Sinn. Was haben wir noch? Oh, ja, aber Gamepad, ja, nix Tastatur. Jedes Mal, wenn Synergieeffekte von zwei Gruppen aktiviert werden, wird die nächste dieser Phasen freigeschaltet. Ne? Du kannst eine größere Vielfalt an Effekten erhalten, wenn du deine Penisorgane in höhere Phasen bringst. Okay. Pulszellen erhöhen. Ja, Pulszellen erhöhen, eins. Erhöht die maximale Anzahl der Pulszellnutzungen. Das heißt, da kann ich zweimal en Quarz einstecken. Muss ich, jetzt pass mir Obacht. Was haben wir da? Fabel-Slots. Oh, man kann da mehr so blaue Slots. Okay. So, na. Ja, wir können, ich möcht bitte. Mein Gott, Gamepad, Scheißbehinderung. Ja, da möcht ich hin. Erhöht Überwältigbarzeit für. Oh. Ah, das macht's Leben auch so. Oh, macht dieses Leben einfach. Erhöht die Dauer von dem Überwältigbar-Status des Feindes. Dann haben wir nicht so unfassbar viel, muss ich nicht einhudeln, das macht's Leben auch sehr viel einfacher. Was haben wir da? Kettenausweichen. Ermöglicht ein weiteres Ausweichen während einer Ausweichbewegung. Ah, geil. Da ist ja der erste Baum ist ja schon super krass eigentlich. Das heißt, ich muss sowieso erst da einerskillen, mindestens so und so viel, dass ich da überhaupt weiterkomm. Phase 2 muss auch, damit ich die, das ist quasi Phase 1, Phase 2. Ich versteh schon. Ja, da werden wir mir sofort anfangen mit. Mein Gott, geh halt, mein Gott! Ohne scheiß Gamepad, ich scheiß dir ins Gesicht, du Gamepad-Trottel! Dem Schwerbehinderung, ja, dem Schwerbehinderungspad. Das nehmen wir. Quarz, leerer Slot. Kann ich die versetzen, die Quarze? Also umskillen? Ladung über. Was, was, was? Hä? Blockregenerationswiederherstellung auf. Jetzt, Moment mal, was? Ach, ich kann da einzelne, ich sag jetzt, nenn's jetzt einfach einmal die Standard-Skills auch noch verbessern. Fabelladung für perfekter Block aufwerten, Ausdauerverbrauch für Ladungsangriff, Waffenhaltbarkeitswiederherstellungsgeschwindigkeit. Alter. Welcome to Germany. Waffenhaltbarkeitswiederherstellungsgeschwindigkeit. Herzlichen Glückwunsch an alle, die unsere Sprache nicht sprechen und die grad lernen wollen. Gegenstandstyp, Legionsmagazin, Alter, da kannst du völlig ausflippen. Kann man das reskillen? Ladungsüberwältigen Angriff. Was heißt denn das? Erhöht den Überwältigungsangriff von Ladungsangriffen. Tödlicher Angriff. Was ist denn der tödliche Angriff? Ist es der Stagger und ich geh da nie, oder ist es der von hinten? Überwältigdauer erhöhen. Learn it the hard way. Timmy Boy, ich hab gar nichts gemacht. Du, das war Gaudi. Hirschi übrigens, merci, Richie, merci, Mister Dark, Hupsi, Dere Birger, no, alles gut. Salzasauce. Finisher ist das. Ich nemm sowieso erst einmal die Überwältigdauer. Sag ich dir, was ist. Das hat mir jetzt nämlich schon ein paar Mal ein paar Nerven gekostet und das tun wir jetzt einfach. Schauen wir, was passiert. Warnung. Benutze Quarz, um Fähigkeiten zu aktivieren. Joyce schreibt, du kannst umskillen nach Kapitel 6. Ja, okay. Dann ist das jetzt mal in Ordnung. Dann stecken wir mir das Ding jetzt da ein, Überwältigungsdauer erhöht. Und ich weiß halt nicht, tun wir mal Blockregeneration, Wiederherstellung, verbessert Blockregeneration, Wiederherstellung, wenn Feinde angegriffen werden. Impulszellen, Aufwertung für Ladungen, erhaltene Impulszelle wird nach tödlichem Angriff Schaden bei Entladung verringern. Verringert den erlittenen Schaden, wenn Impulszellen entladen sind. Pulszellen sin unsere Life Flasks, ja, versteh schon. Verringert den erlittenen Schaden beim Ausweichen. Na, ich merk gern, verringerten Schaden beim Blocken wär eigentlich ganz geil. Legion, das is halt das Technikklump, Legionsmagazin-Effekt. Wertet den Ladungen, erhöht Ärger nach Besiegen des Feindes. Das schot eigentlich aa nie. Kriegen mer mehr Level Schmalz. Schau, überwältigter Fabelkünste verbessern. Du kannst nicht mehrere Quarz desselben Typs ausrüsten. Ach so, das heißt, en Angriffstyp und en Überlebenstyp muss ich einbauen. Ja, versteh schon, versteh schon. Levelschmalz. Ja, Sprengi, Hashtag Levelschmalz. Wenigstens einer hat's verstanden, was ich mein. En Levelschmalz. Muss ich selber lachen. Is mir wieder aus dem Hirn rausgefallen, ohne dass ich's gemerkt hab. Schaden beim, nee, Pulszellenladung für tödliche Angriffe verbessern. Das is halt diese ganzen Begriffe, was weiß ich, was is denn der tödliche Angriff? Wenn ich ihn staggert und dann aufs Maul hau oder von hinten und aufs Maul hau? Pulszellenladung für tödliche Angriffe. Aufwertung für Ladung von entladenen Pulszellen. Aufwertung für Ladung von entladenen Pulszellen nach tödlichem. Ach, dann werden die wieder schnell. Das is gut. Das nehmen mer. Das nehmen mer! Ich hab's gleich verstanden. Dann wird das quasi, wenn mer leer sin mit unsere Pulszellen, mit dene Dinger da, wird dann das schneller wieder voll, wenn mer jemanden umbringen. Hab ich schon verstanden. So, Hashtag Levelschmalz. Sin mer gut dabei. Zweimal Quarz, reingequarzt. Haben mer sonst irgendeinen Scheiß, den wo mer equippen könnten? Haben mer da eigentlich einmal irgendwas aufglaubt von dene Dinger? Nicht wirklich, gell? Tja, wird schon passen. Haben mer sauber aufglaubt, haben mer Boss gefickt, weiter geht's. Muss ich irgendwas tun? Keine Ahnung. Du kommst mit dem Schlüssel von mir vom Rathaus in die Fabrik. Ja, halt dei Maul, Schepettensepp. Muss ich jetzt da wirklich komplett rundum laufen, Alter? Der Name ist ein wenig irreführend, der tödliche Angriff ist meistens nicht tödlich, zumindest bei Bossen. Ach, also ist das der Stagger. Ja, dann passt das schon. Das passt schon. Weil ich immer nur den Schlüssel in diesem Stagger-Scheiß seh. Halbwegs perfekt oberspielen. Die Masken is wirklich geil, ja, da schon. Is stark. Starke Maske. Schad, dass nix bringt. Also, sie bringt keine Stats oder so, aber irgendwie auch gut, weil das war auch nimmer zum Balancen, ne? Waffen montieren, Legionswaffe, wir haben eigentlich alles sehr stark. Innenhof des Rathaus von Krat. Ah, wir haben noch die Nebenquest. Wir müssen noch zu der Alten. Das tun mer jetzt auch noch, der bringen mer die Babybumben. Wir müssen noch zu der Alten ans Fenster. Schauen mer, was mer da kriegen. Benutze das Telefon, um dem Rätselkönig zu antworten und einen Dreifaltigkeitsschlüssel zu erhalten. Da haben wir uns letztes Mal schon gefragt, what the fuck are you talking, Alter? Keine Ahnung. Babypuppen! Gib der Alten die Babypuppen, Alter! Unbedingt lügen bei der Alten. Joyce, da hör ich zu. Sie machen mir den Eindruck, als hätten Sie Ahnung. Na, die war gar nicht da. Da war doch irgendwo der Polizeisepp. Wo is denn? Da muss ich mich doch jetzt nicht nochmal durchprügeln, oder? Wo war denn die Alte? Die war doch da. Wo war denn die? War die da hinten? Fuck, wo war denn die Alte? Scheiß aus Schnallen. Die war doch da direkt kurz bevor dieser, der wo uns letztes Mal noch ein paar Mal gewassert hat, der Polizist, ich glaub da lang. Bin mir nicht sicher, jetzt da schlagen wir einfach ein paar, ist mir wurscht. Da kommt jetzt von rechts einer, ich weiß schon. Ja, tolle Wurscht! Du Mongo! Hat's dich schon. Haben wir jetzt schon wieder dreiviertel hier, aber gut. Hey, wir haben nochmal so eine Aufladung jetzt, da können wir uns schon. Du kommst jetzt gar nicht so weit, dass du zuhaust, halt dei Fotzen, du Trottel. Da war der Schmetterling, das weiß ich auch noch. Haben wir schon wieder von Feuerletten von oben bis unten. Was haben wir da herin? Oder nicht? Ja, da war's doch irgendwo, oder? War die nicht da? Ja, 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 ja. Muss ich da springen? Spring ich runter. Da spring ich runter. So! Hey, ich hab die Babypuppen! Weinende Frau. You found her. I found it. One. I could sense her from miles away. Oh, my sweet Elena. Bin jetzt gespannt, ob das was bringt oder was das kann, oder? Please let me hold her. Seh vor lauter Schwert nix! There, my baby. Na, da hätt mer das Model aber schon eine tun können in die Hand, gell? What do you think? Isn't my baby adorable? Sie ist ein süßes Menschenbaby. Das ist wahrscheinlich die Lüge dann natürlich. Wir lügen. That's right, kind one. Kind one, Ashen One. You granted me my only wish. Was krieg ich jetzt? Außer mit dem sweet Leberschmoiz. We're going to be happy now. Thank you so much, kind one. Please accept my heartfelt gratitude. Ich seh vor lauter Schmerz nix mehr, Alter. Nie. Viel. Schließ deine Augen. Was ist das wieder? Was? Schallplatte abspielen! Schallplatten, die du während des Spiels erhältst, können mit dem Grammophon im Hotel abgespielt werden. Du kannst die Musik auf den Schallplatten anhören, um Menschlichkeit zu erhalten. Jetzt hammer aber verfickt nah an Dark Souls dran, gell? Bloß, dass es in Dark Souls keine Dinger net gibt. Was hilft mir, was hilft Menschlichkeit? Schließ den. Ich hab auf Select gedruckt. Jetzt müssen wir uns nochmal zurückporten, oder was? Ich mag mich jetzt net nochmal zurückporten. Kommt jetzt da der andere Trottel wieder vora und nusst mich wieder, oder was? Jetzt da net irgendwo schneller voran? Hallo? Oh, machen wir's jetzt so. Ja, bis du aufstehst, geht's wieder runter, oder? Einmal wieder beim Aufzug, trübes Ergo-Fragment, können wir alles brauchen. Da lauft ma jetzt einfach durch, weil's mir wurscht is. Was is denn der kürzer Weg? Was weiß ich? Da war der andere Kasperl. Der First Try Sepp. Da reißen wir jetzt einfach ein wenig durch, so. Und wenn's menschlicher wirst, mag dich die Katz irgendwann. Das kann, aber ich mach doch eher einen sehr menschlichen Eindruck. Ich bin doch kein Bub net, oder? Hab ich jetzt den Eindruck. Ich mag jetzt schauen, was das kann. Ich mag die Schallplatten anhören. Und dann machen wir weiter im Programm. Auf zum nächsten Boss, da dieser. Ragazza, ab nach Krat. Ja, los geht's. Schneller. So, Grammophon. Ah ja, sie steht eh schon dort. Das is übrigens auch schön gemacht. Sagt mir gleich so, da muss ich hin. Schallplatten, die du während des Spiels erhältst, bla bla bla, haben wir schon gehabt. Benutzen, Schallplatte in Besitz anzeigen. Da haben wir viel. Heißt das, ich hab schon drei Schallplatten übersehen? Möglich. Ich spul jetzt ab. Und dann? Muss ich mir das jetzt 3 Minuten 55 anhören? Im Ernst jetzt? Close your eyes. Come to me. Das ist der Titelsoundtrack, oder? Feel alright. Just dance with me all through the night. Das ist schön. Feel the feel. Right in the meow meow. Right in the meow meow. Und die inoffizielle Pipi-Pause. Offensichtlich kein Slayer-Platten. Die Alte steht nicht auf Grindcore. Wenn ich das jetzt, bevor ich's abbrich, Joyce, du hast offensichtlich Ahnung. Muss ich mir das ganz anhören oder muss ich da bloß einmal, okay, hast schnell reingehört, passt schon und dann geh ich wieder? Oder wie ist das? Oder ist das ein Ladebalken da? Musst da aber nicht stehen bleiben. Ach so. Ach so, das bleibt da drin. Oh, oh, oh. Schallplattenabspielmenü. LB zurück, Stopp. Ach so. Ja. Eine zauberhafte Muse zum Vieh zusammendreschen gibt's ja fast gar nicht. Ragazza teleportieren, Innenhof des Rathauses von Krat. Weiter. So! Straight zum nächsten Boss, Alter! Nase putzen. Waffen sind in Griffe und Klingen unterteilt und verschiedene Klingen und Griffe können montiert werden. Waffenmontage ist bei Ragazza und Eugene erhältlich. Okay. So, da sind wir nun sauber abgejuiced und Moment, ich muss noch kurz was gucken. Wie viel von denen? Ja, drei Klingen-Upgrades. Haben wir nicht recht viel mehr. Also die Klinge taugt mir ganz gut. Das ist okay so, das nehm ich. Wo geht's weiter? Wahrscheinlich da rein. Nehm ich an. Keine Ahnung. Hallo? Hey, jo, bei en Chef. Oh, da liegt was. Was hammer da? Venignis Reiseführer. Brauch ich net, hau ab. Was is da los? Mimik! Da, wow. Ein neues Mitglied. Was is da los? Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Kriegst die Privattröte. Pass auf. Ah, wenn das einmal keine Blasmusik net war, dann weiß ich's auch net. Du, dann weiß ich's ja auch net. Mimik, merci dir, welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Mimik! Der hat offensichtlich erkannt, was feinstes Pro-Gaming is. So, da geht's weiter. Was hammer da wieder? Wölfchen! Esel Dono übers, es tut mir so leid, wo? Dann anderer Fakt. Lilium Stargazza ist eine Lilienart mit sehr intensivem Duft. Die Form der Stargazza in Lies of P ist auch an eine stilisierte Lilie angelehnt. Da fragst du wieder den Richtigen, Alter, oder wenn du mich fragen deitst, Alter, wie schaut eine Lilie aus, dann tät ich dir einfach ein Blärmütz eine, wie so ein 4-jähriges Kindergartenkind zeichnen tät. Ah, danke! Da mit die YGS-Typen und Tussis, da lernt man was. Ja, da lernen wir schon was, da hammer, da is ja Wahnsinn. So. Here it is. Venigni Works. Everything you see here belongs to Venigni. Nini. The classiest playboy and most brilliant inventor in Krat. Wunderheilmittel. Just ask him. Not just puppets. Almost every machine and tram in Krat is supplied from here. Schaut mir an, jetzt müssen wir da wieder einen Haufen Leute da schlagen. Sag ich das richtig? You gotta be curious about the guy. What kind of person is he? Hau ab. I wish we could find him. Wurfzelle, brauchen wir nicht. Was haben wir da unten? Du kannst gleich mal selber nicht haben. Da. Hat's dich schon, du Arschloch. Hat's dich schon, du Arschloch! Den haben wir gleich mal anzipfen. Oh, da ist schon wieder so ein fetter Typ. Was ist mit dem? So nicht. So, was ist denn mit dem fetten Typen? Fetter Typ? Da wird doch schon wieder trollt. Sechs bis daher, dass da wieder irgendwelche kleinen. Da oben steht schon wieder einer. Was, dass du mich kannst? Ja, du Wichser, jetzt kannst du abschminken. Schluss damit. Abflug. Was haben wir da? Da gibt's den fetten Loot, das hab ich schon gerochen. Was haben wir da? Ein Fabelkatalysator. Aha! So, da können wir uns sauber außen rundum schleichen, das ist gut für uns. Oh, da. Oh, oh. Au! Oh, der ist scheiße wütend und macht scheiße viel Damage. Was ist mit ihm, Alter? Kruzifix. Haben wir schon wieder aus dem Flow. Wow. Brauchen wir jetzt an dem einen Gegner? Echt? Ja, sag einmal, wie soll ich nur auf Blocken drücken? Ezio, du fetter Hurensohn! Heiliges Kanonenrohr, Batman, das hat jetzt mehr gekostet, als ich das mir erhofft hab. Fix! So, wir kommen zu dem Trottel da oben auf, der seinen Schund da oben schmeißt. Das kannst du gleich mal aus dem Kopf schlagen, ich seh's schon. Du Arschloch. Hab dich schon, der Loot, brauchst du nicht noch wieder. Tschüss dann. Was haben wir da? Buntes Ergo-Fragment. Da hinten war auch noch was. Ich hab's genau gesehen. Da unten drunten. Was ist denn da der für ein Problem da? Lol. Ah, da unten. Hätt mich jetzt nicht gewundert, wenn mich da gleich jemand verprügelt. Was ist da wieder? Moin, Luke! Du bist doch heute, du bist ja schon Ewigkeiten im Chat drin. Was ist da wieder? Welcome to the squad, ab in den Chat an den Woiner Luke und der Eigner! Wieso übersehen schon wieder so viel Leute? Eigner Sepp, einer die Privattype. Habe die Ehre, bist der Eigner, Herr Woiner Luke, merci für eure Mitgliedschaft und welcome to the squad. This one. Was ist das? So nicht. Und so auch nicht. Komische Scheiß ausdrutschen. Glaubt, dass du spinnst. So nicht. Ich merk, das is schon wieder so a seltsam vertikales Level und ich hab a bissel irgendwie den Eindruck so, dass ich schon wieder drei Viertel überseh. Wo geht's da lang? Okay, da haben wir wieder an gesehen. Seit wann dreien sich die eigentlich um und ich kann mich nimmer von hinten anschleichen, wenn ich net sprint? Das tät mich auch schon wieder mal ganz stark interessieren. Tät mich ganz furchtbar stark interessieren, tät mich das. So, jetzt probieren wir mal unser komisches Ding da. Ach, der schmeißt schon wieder irgendeinen Schund. Okay, warte mal. Ja. Boah, leck! Was? Überhitzung? Ist besoffen oder was? Meister! Nö, das glaub ich nicht. Hörst du mir? Ich hör en Alarm. Alarm! Alarm! Venigni, Venigni Works. Okay, kriegen wir hin. Da hinten geht's aber auch noch weiter. Ich hab schon gesehen. Da gehen wir, da schauen wir schon hin. Wir durchsuchen mal alles. Alles wird durchsucht. Oh, Telefon. Ring, ring, ring. Banana phone. Was ist jetzt das wieder? Another fine day in the city of Krat, but I wonder, my friend, just where you've been? Ah. Congratulations! You've been selected from this cast of a little Oh, en Schleifomat schmeißen. Das ist ja gut, dass ich euch hab. Intrusive. Ach, das ist der Rätselkönig für diese Keys. Okay. Ja, Arlecchino, molto bene. Sta cazzo. Now, you know what I'm called and why I called you, and I want to know your name, but not till we're through. For as soon as I learn, that's one riddle burned, and I do love a mystery, don't you? Now, only the living solve riddles, as everyone knows. That's a must. When your city is so full of puppets, it seems, are about fit to bust. It's time for the riddle. No more waiting. We thank you for participating. By morning, it walks on feet numbering four. At midday, just two. No less and no more. It walks on three feet when the evening arrives. And if you solve this, then I'll know you're alive. Ein Mensch, ein Monster? Hä? Ja, normalerweise ein Monster, Alter. Deswegen too obvious, Mensch. Correct. Fantastic insights, caller. But not everything has to rhyme, you know. I'm not a caricature. I'm the king of riddles. Warum am Abend auf drei? That said, how do we know you didn't just get lucky? Even a stopped clock is right twice a day, and even a puppet can be accidentally correct just by random chance. Sphinxrädel vom Ödipus? Das kenn doch ich net! A promise is a promise. Arlecchino, tell him what he'll get. Thanks, Arlecchino. Caller, your correct answer has Ach, der Hagelstern. Ach, das ist ein Baby, Erwachsen, Opa und der, okay. Doors and keys, and keys and doors, the subjects of puzzles and riddles galore. My next riddle won't be so simple to crack. Arlecchino's the king. Not some riddling Cheap Jack. Dreifaltigkeitsschlüssel. Deine Federn reagieren. Was? Wo kann ich den jetzt einstecken? Oh, da war's Viererblitz. Ich hab's genau gesehen, was da loot. Leuchtendes Ergo-Fragment. Sehr schön. Was wir auch mal wieder einschalten könnten. Na, hoppla. Schleifmaschine. Jawohl. Das Ding. Ach, das haben wir eh schon die ganze Zeit ein, oder was? Ja. Gut, passt. Na gut. Weiter geht's. Bei den Rätsel, das riech ich jetzt schon, bei den Rätsel werd ich mich noch unfassbar behindert anstellen. Und mit unfassbar behindert mein ich unfassbar behindert. Komm. Ah, sowas hass ich, da hocken wieder überall Arschlöcher umeinander. Oh, Checkpoint. Sonst irgendwas übersehen? Ne. Und very good, very nice. Nehmen mer den Loot noch schnell mit. Eine Kette. Was kann man mit der Kette? Was Kette? Was ist das? Ein Wurfobjekt. Kraftvoll geschwungen, fügt jedem in der Umgebung Schlagschaden zu und wirbelt die getroffenen Gegner herum. Ja. Brauch ich net. Brauch ich net. Der schleift immer auf der gleichen Stelle. Irgendwann ist durch und dann feuert es nur. Ja, kann passieren, Selbstspieler, kann passieren. Stargatzer benutzen, natürlich. Wir haben fast keine Flasks mehr. So, was haben wir da? Attenzioni, attenzioni! Elektroblitz ist effektiv, um Puppen zu bändigen. Geh aus dem Weg, wenn du kein Stalker bist. Oh, was kommt denn jetzt wieder für Scheiß? Ich hab doch so einen Elektroblitz. Schauen wir mal. Schauen wir mal da viere. Ah, halt, stopp. Da war irgend so eine komische Tier. Ist das so ein Dreifaltigkeitstier? Die Taste drücken. Tüt. Okay. Kann ich da mit meinem... Na, kann ich nicht. Ja gut, jetzt ist die Frage, geht's da noch irgendwas da herum? Ja, oh ja, da geht's tatsächlich irgendwo hin. Geben da jetzt nix. Oh, das schaut sehr verdächtig aus, wollt ich grad sagen. Das schaut zu verdächtig aus. Wo geht's denn da weiter? Geht's unten weiter, oder? Hä? Trübes Ergo-Fragment. Ich spring jetzt da mal in das Loch, weil's mir wurscht ist. Ach du Scheiße. Oh, die halten jetzt aber schon böse Feuer aus, ne? Die halten jetzt schon böse Feuer aus. Was haben wir da? Loot. Sägezahnrad. So, ja, Tributswiderstandsampulle, ja, ja. Was haben wir da? So ein grantiger Teufel. Klinge eines Salamanderdolchs, Griff eines Salamander. Oh, da bin ich jetzt gespannt. Den werden wir testen. Aber der skaliert wahrscheinlich wieder mit irgendeinem Schund, den wir nicht brauchen können. Ja, Entschlossenheit D, Technik C, Fortschritte. Ja, schade. Oh, Entzünden und Rückzugsstich. Es bleibt auch so, dass die Angriffsfertigkeiten, die Skalierungen, also Entschlossenheit, Fortschritt, Technik, am Griff drauf sind und nicht auf der Klinge, wenn ich mich richtig, oder auf beidem? Keine Ahnung. Ja, schade. Ich hätt gerne so Steini-Waffen eigentlich lieber. Sag ich dir, was ist. Das ist die Tier, die wir grad versucht haben aufzumachen. Mach auf. Der ist nicht so super, schreibt die Joyce. Na gut. So, nehmen wir das nochmal her. Laden wir uns nochmal auf. Und gehen wir mal um. Na, gehen wir zuerst unten. Gehen wir zuerst unten entlang. Ich hab keine Ahnung, wo es tatsächlich weitergeht. Wenn wir merken, da geht's weit weiter, dann. Ah, schau, da kann man das aufmachen. Nö. Aber jetzt war schon wieder der Fette. Warum immer die Fetten? Sag mal! Oh shit, motherfucker. Jetzt hätt ich halt gern das Herzig-Ding, ey. Na, von dem lass ich mich diesmal nicht hauen. Oder vielleicht auch doch. Okay. Danke nicht. Ah! Dann bringen die halt, das ist noch was, das nervt mich ein wenig. Dass ich dann mit dem schweren Angriff draufhauen muss und der hat null Range. Also ich muss wirklich in dem Gegner drinstehen und gnadenlos facetanken und betten, dass er langsam genug zuhaut, bevor ich zuhau. So, geht's jetzt da tatsächlich? Was ist denn das jetzt wieder? Benutzt doch der Elektrohand, wenn die so stark ist. Ja, nicht bei dem Fetten. Nit, was? Oh mein Gott! Da rennt aber der Riesenrobo umeinander. Ja, ich seh schon, den werd ich wahrscheinlich mit dem Ding da erschlagen müssen, ne? Schauen wir mal, was da unten los ist. Puppe dazu. Haben wir schon wieder beim Boss? Ich kann doch da niemals. Ja, das kannst vergessen. Was ist? Das kannst vergessen. Wie soll man da umkommen? Kann man da am Rand laufen? Nicht wirklich. Verpissen wir uns wieder. Ich hab irgendwie das Gefühl, da hab ich nichts zu suchen. Habe das Gefühl, habe hier nichts zu suchen. Gehen wir auf der anderen Seite nochmal. Oder kann ich da schon irgendwas machen damit? Ist da irgendwo ein Knopf oder so? Na, wahrscheinlich auf der anderen Seite. Ja, gehen wir auf die andere Seite. Nein, das gefällt mir nicht. Gefällt mir nicht. Andere Seiten umiwuseln. Rennen, Motherfucker. Rennen, da können wir eigentlich gleich noch mit draufdrücken dann. Der war jetzt interessant gewesen. Ja, den brauchen wir gar nicht probieren in dem komischen kleinen Letten da unten drin. Kriegst du langsam, aber sicher irgendeinen Scheiß. Außer mir wären wir jetzt gezwungen, dass wir da oben. Was ist da? Dann wieder irgendwelche bösen Puppen. Doppel. Oh, this place gives me the creeps. It's like something's gonna jump out any second. It's okay, pal. Gemini's looking out for you. Du Wichser! Das war so. Oh mein Gott! Ich möcht abstehen. Ja. Du Scheiße, was ist denn das? Ja. Na, Kinder, da müssen wir schon früher aufstehen. Gell? So nicht. Rein mit dem Loot! Ah, da ist noch einer. Habt ihr schon den Loot? Schockkartusche. Was auch immer das ist, keine Ahnung. Los, los. So. Ja, Meister, bis dich du umdrehst dabei. Das sind aber die schönsten Schwachstellen der Gegner. Lebt jetzt der noch? Du dreckiger Misthammer. Die schönsten Schwach... Ach, die kommen immer wieder, oder was? Kommen die immer wieder, oder? Was kann man da was treiben? Na. Kann man da was treiben? Na. Schauen wir mal. Oh, da haben wir was. Bericht. Irgendwas wuselt da schon wieder. Ich hör's genau. Wenn er schon sagt, da kann irgendwo was außerspringen, dann springt da wahrscheinlich auch irgendwann irgendwas außer. Ah, wenn schon wieder zwischengespeichert wird, ich habe einen sehr... Ah! Schluss! Oh, das ist für meine Rüstung, hat's geheißen. Warte mal. Das ist das Ding da, oder? Jawohl. Oh ja, schon hier. Nehmen wir. Haben wir sonst noch was gekriegt für die Rüstung? Nein, das ist unser blauer Anzug. Ja, gut. Was ist jetzt da unten? Was ist das da unten für Schmarre da schon wieder? Da ist doch mit Sicherheit Loot irgendwo. Loot. Ich werde oben luren müssen, nehme ich an. Oh, was, was, was? Wer? Wo? Ach du Scheiße. Ach, der hat zwei Schädel, die Double Doors aus Elden Ring. Was tu ich jetzt mit dir? Gefällt mir nicht. Na, das gefällt mir nicht. Na? Jetzt schleifen wir nochmal. Und dann schau ich mich runter zu dir, gell? Wie kann man gleich wieder springen? Weiß ich nicht, ist mir wurscht. Ah, geht so. Was tun wir jetzt mit dem? Den werden wir wieder blocken müssen, bis die Welt untergeht. Was jetzt dazu, oder? Toll. Ja, toll, wenn man so schön sagt, wann du zuhaust, du Scheißdrecksbehinderteneimer! Oh, wow. Okay, probieren wir mal, schauen wir mal, was. Mir werren den wahrscheinlich mache müssen, nemm ich an. Hat der jetzt wieder Leben dazugekriegt, oder? Kenne mer uns anschleiche und backstabben? Nö. Oh, was is denn das wieder für Kack? Ja, okay. Also mieser geht's wirklich nimmer, gell? Ohoho. Ja, das war net der richtige Plan. Kannst ja mal net rundum laufen. Ach komm, Alter. Was bist du für ein... Oh mein Gott, ich hab nix mehr zum... Okay, jetzt, Mann, müssen mer en Schuh einhauen. Kinder, jetzt müssen mer en Schuh einhauen. Sonst kriegen mer ein Problem. Was is denn mit dem wieder? Was is denn das für eine lame Scheiße? Sag mal! Kannst du da mir am Arsch lecken da und... Oh mein Gott, oh, oh. Was hat der gleich wieder gebracht? Ich weiß nimmer, ich hau ne. Entschlossenheitskurbel. Ah, mit dem Ding kann man die Waffen auf Entschlossenheit umbauen. Ah, das is doch net schlecht. Oh, schon wieder links alle drin, die Robots. Den scheiß Eimer und den lass ich jetzt stehen, leck mir doch am Arsch. Hab ich dere. Oh, Thermit. Da haben wir, is das net? Ah, das is was zum Schmeißen. Tut einem das vielleicht ebbs? Also das war bis jetzt der erste Gegner, wo ich so ein bissel sagen muss, so, den haben wir, Kinder, den haben wir mit Gewalt asozial gemacht, gell? Der macht keinen Spaß. Aber gut, man kann ihn ja skippen. Jetzt aktivieren wir mal das Ding da. Erst später mal. Ja, ich glaub auch. Stärkerze benutzen. Wie viel Levelschmalz haben wir überhaupt? 3600, da können wir auch gleich mal sauber aufleveln. Zweimal mindestens. Elektroblitz, Schleifmittel. Auch alles gut. Können wir das Ding einmal aufladen da. Dann machen wir Folgendes. Hauen wir uns erstmal ein bissel ein Level ins Maul. So schaut's aus. Wart mal auf den nächsten Boss. Wie weit haben wir noch bis zum nächsten Boss? Den möcht ich halt heut schon noch gern sehen. Und ein paar Tries hineinhauen. Hättst heut mal deinen Arm ausprobiert? Hab ich. Hab ich. Das hat ihn nicht stark interessiert, glaub ich. Gut, ich hab ihn nicht ganz aufgeladen. Das ist so das Einzige, das, was man noch probieren hätte können. Gehen wir mal da her. Da ist mal ein paar Level her. Bla, laber mich nicht voll mit dem Kack jetzt da. Wie viel haben wir? Wie viel brauchen wir? 1600? Ja, dann können wir zwei Level machen. Ich tät jetzt fast sagen, machen wir mal. Ja, ich sag das jetzt, wie's ist. Wir müssen sowieso in Ladung was einskillen. Das machen wir jetzt einfach einmal. Und wir tun noch einen in Entschlossenheit. Das sind plus 4 Damage. Oder in Leben. Tun wir mal in Leben rein. Das hört sich gut. Das hört sich gut und stabil an, da bin ich einverstanden damit. So, jetzt können wir mal probieren, ob wir unser Ding vielleicht, unsere Waffen auf Entschlossenheit umbauen. Wie startet's? Lass mich aufwerten. Nein, das wollt man nicht. Das wollt man nicht. Griff ändern, Waffe montieren. Waffe montieren. Wo hat man das da können? Waffe verbessern. Griff ändern, Waffe montieren. Waffe verbessern. Wo hat man das da können? Griff ändern. Da! Griff-Upgrade-Material. Das heißt, ja, okay. Da warten wir vielleicht, vielleicht finde ich nur einen besseren Griff. Den können wir ja dann tauschen. Aber dann tät der mit Entschlossenheit mit A skalieren. Das heißt, Er kriegt 5 mehr Schaden. Is aber net der Teufel. Feuerwehr zu Feu, Feu! Lange nimmer gesehen, oder? Servus, habe die Ehre, das ist genau 4 Jahre und 6 Monate auf den Tag genau. Einfach immer wieder beste Unterhaltung und lange lebe der Vollbier-Squad. Küsschen aufs Nüsschen, Grüße an den ganzen Sauhaufen. Du bekommst noch eine Bosswaffe, das wollt ich hören, dann heben wir's uns noch auf. Heben wir's uns noch auf. Ich hätt's jetzt auch wahrscheinlich so und so nicht eingebaut. Aber der Level-Up ist mir wichtig, das passt. Gehen wir wieder zurück. Stargazza, benutzen. Rein in den Kanal. Rein in den Kanal. Rein in die Olga. Abrauchen. So. Wo is die Katz hin? Oh, da hab ich jetzt net aufgepasst. Auf die Mizi hab ich jetzt grad net aufgepasst. Schauen wir mal. Schauen wir mal, wo's weitergeht. Ich schätze auch, dass das da der Boss ist, oder? Ist das der nächste Boss so? Das ist aber groß. Ach, is da wieder überall Letten. Bitte net. Was ist da drin? Was ist das? Was ist denn das? Ja, das ist irgend so ein Gifttussi, gell? Was kannst du? Speibst du? Ja, natürlich speibst du. Alter, die weicht aus nach hinten. Okay, da kriegt man Verderbnis drin. Das gefällt mir gut. Oh shit. Oh shit. Ja, Alter, das erinnert halt auch überhaupt nicht an Dark Souls, an das Sumpfgebiet. Ziemlich auch noch an der gleichen. Also da hat man sich schon sehr, sehr stark an. Ja, in Bewegung bleiben. So, dann machen wir jetzt diesen. Ja, natürlich ist meine Animation genau dann gar. Kannst du mir auf den Kopf schlagen, du Mistbichsen. So, der Fette wird jetzt interessant da hier unten. Ja, aber irgendwie das gefällt mir einmal doch nicht so ganz richtig. So, wo kämpft man mit dem? Das gefällt mir halt gar nicht da. Ich hab keinen Bock, dass ich in der Letten mit dem Trottel da kämpf. Oh shit. Oh, oh, oh. Okay, gehen wir. Okay, okay, bye. Kommst du bis da hinten rein? Das war super. Oh shit, die kommen alle. Ah, oh, nicht. Na, nicht. Na? Okay. Einzeln auseinandernehmen. Einzeln auseinandernehmen. Jetzt Fuck. Mit dem Ding haut er immer zwei mit zu, ich verstehe. Ja, ich hab ihn jetzt mit R2 getroffen, warum staggert er nicht? Du dämliches, fettes Arschloch! Nein! Ja, der braucht die Waffen zu lang. Stirb halt dann einfach so. Oh, die Verderbnis ist sehr nah. Oh, stirbt man instant, wenn die Verderbnis voll ist? Warte mal. Scheiße, gegen Verderbnis hilft das Ding nix. Okay. Ja, gut. Ah, ich verliere die ganze Zeit. Alter, wie geht denn die Scheiße weg? Bruder, wie geht die Scheiße weg? Spezialwiderstandsampulle, nimm mal das. Ah, nicht gut. Ach, die Ampulle bleibt auch drin. Das ist eine Widerstandsampulle. Wie lang bleibt denn? Ach komm! Ja, wird nicht helfen. Brudi, das wird nicht helfen, da werden wir uns jetzt voll machen müssen. Na, so nicht. So, Verderbnis, Regel Nummer 1, Verderbnis nimmer voll werden lassen. Das ist nix. Nein, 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 da gehen wir. Okay, da gibt's Loot. Da kommt der Tschernobyl-Sepp raus. Das ist recht. Was ist mit dem? Was ist mit dem? Wo ist denn da Verderbnisletten? Gott, die schmeißen alle mit irgendeinem Schund! Ja, komm, jetzt geht's halt aus der Scheiße da raus, ihr Trottel. Schmetterling! Hab schon gesehen, ich hab schon gesehen! Wo is er? Wo is er? Ja. Oh Gott, die Verderbnis überleb i net. Die Verderbnis überleb i net. Ja, fuck. Ja, wie mies is denn die? Komm, leck mich. Nein! Nein! Okay, jetzt müssen wir laufen. Scheiß auf den Schmetterling! Schmetterling! Gibt's da... Ach, das is das Einzige, was da hinten gibt, oder was? Möchtest mich verarschen? Gehst du nicht weiter? Ah! Nicht! Na! Na! Ah! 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 Unangenehm. Ah, unangenehm. Hab ich noch was anderes? Hab ich noch was, was ist da? Attribut Leiden entfernen? Ah! Okay. Es is schon in Ordnung, wenn die Joyce da Sachen einerschreibt, alles gut. Ich schau schon noch dann, wenn ich mich irgendwann nicht... Jetzt is da drin das Scheißding. Na gut, da ham wir herkommen, gell? Ja, gut! Schmetterling 1, Birger 0. It's a Sackgasse, it's Gasse Säcke, ja. Arschlochscheiße ist das. So, ab in den... Ja, ja, du stehst auf, ich weiß ganz genau. So, ja. Moment, probieren wir unseren Arm. Oh, der macht schon Damage. Kommen da mehrere? Oh, du Wichser! Wow! Okay. Wir kommen jetzt drauf, ey. Und an der Seite, nein, das probieren wir. Da gibt's was da hinten, ich weiß genau, was es ist. Na, natürlich steht die Puppen jetzt auf, ist ja klar. Du, ich block einfach, die wird der Ding schon weg. Tschüss! Oh, der steht wieder auf. Okay. Okay, moven. Moven, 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 moven. Oh nein, geh mal da. Oh, ich seh schon. Oh, jetzt beit mer die Trollos, trollert mer da her. Hey, Jacob! Kommst du hier hin? No. Oh ja. Was ist mit euch? Kommen Sie! Kommen Sie! Sie! Fliegen! Ihr Vollidioten! Dumm wie ein Stickel Holz, Alter. Oh, da kann man aufmachen. Kann ich aufmachen? Abkürzung! Das regelt der große rote Ball für mich. So, und gleich nochmal. Okay, tschüss! Und Gas, geht's da hinten? Ja, da gibt's schon was hinten. Irgendwas gibt's hinten. Ich weiß ganz genau, was es ist. Wow! Oh, nein, das war einfach nur unfair. Entschuldigung, aber das war einfach nur unfair. Das lass ich so nicht gelten. Und das find ich auch nicht in Ordnung. Ne? Das find ich so nicht richtig. So, was ist mit ihm? Kann man hier aufstehen? Warte mal. Ja. Wow! Ja, das war klar, dass da was gibt. Das ist ja klar. Was hab ich denn jetzt wieder abgekriegt? Was hab ich denn gekriegt? Feueraxtklinge. Die schaut aber auch schon wieder so magisch aus. Moment, da muss ich jetzt nachschauen. Da muss ich nachschauen. Feueraxtklinge skaliert mit Entschlossenheit. Oh, Entschlossenheit und Technik. 111 plus 33. Ja, da macht unser andere natürlich schon viel mehr Schaden. Aber mich tät's jetzt einfach schnell interessieren, wie die zuhaut. Achtung. Okay. Ja, die haut halt schneller zu. Aber der Dingsangriff, ah, der war mit Range, da geht er so schön weit viere. Der Griff von der Axt ist ganz brauchbar. Wo, look, das war jetzt auch mein Gedanke gewesen, der Griff schaut ganz geil aus. Also das Movement-Set von dem starken Angriff, weil er da 3, 4 Meter viere geht und dann zuhaut. Kann man mal auf die Habenliste setzen. Kann man mal auf die Habenliste setzen. Jetzt ist bloß die Frage, wie, jetzt bin ich zu schwer, ich muss das Ding wieder weglegen. So, jetzt haben wir wieder etwas schwer, passt schon. So, volle Gas, Lebergas. Oh Gott, ich kann wieder die Kamera nicht gescheit einstellen. Oh, schnell da rein, da haben wir irgendwas freigeschaltet. Ist es wieder ein Shortcut? Ich weiß es nicht, wir werden sehen. Buntes Ergo-Fragment. Was haben wir? Ah, jetzt mein ich, hammer auf der annern Seit von dem annern Kasperl da, hä? Oh, was hammer da? Ooh, admirers seem to follow me everywhere. Was ist mit dir? Wer bist du? Pleased to see you, my Der rote Fuchs. Stalker friend. You made it all the way here unbothered by ruffians. Oh, mir hammer a Stimm. You've got talent. I've never seen you before, but who cares? This may well benefit our former client. Did you catch that subtle whiff of money in the air? Moneybags Stinkt nach Nebenquest, hä? Lorenzini Venigni, is inside this factory this very moment. You caught us on our return trip. We had to deny his ridiculous request in person just to be sure it wasn't a joke. All we could do was laugh. Keep your whiskers up if you're heading in there. He is the richest man in Krat. Or so they say. Who knows? Maybe he's handing out bags of money to lift his spirits. Es ist kein Mieze, es ist ein Fuchs, hab ich schon festgestellt, aber das da hinten ist ein Mieze. That seems unlikely. No way are we doing that. Well, anyhow, best of luck. Hab jetzt nicht ganz gecheckt, was mir das sagen soll. Are you carrying the latest edition of Ach, das ist die Stimm. Venigni's Landmark Guide? It's the most popular non-fiction work in Krat these days. Maduro wrote the actual guide, but Venigni published and financed it. It goes for a premium at the shop, but Maduro might not get his cut. He went, if you can get all, but you're in luck. I have a conscience and a powerful sense of self-preservation. I'll let this one go for 500. That's a good investment. Don't sleep through it. You'll wish you had this. And the price. Hammer en Händler, was ist das? Venignis Reiseführer der Sehenswürdigkeiten von Krat 3. Gut, der kostet 500, den nemm mer jetzt einmal mit. Ich hab zwar jetzt nicht ganz verstanden, für was man diese Dinger brauchen kann, aber ich nemm den jetzt einmal mit, weil's mir wurscht ist. Nemm mer einfach einmal mit. Hilft eh nicht. Und was tut sie? Verkauft sie auch was? Nein. Ein Sternfragment. Ja, gut. Mal weiter. Aber jetzt nicht so hundertprozentig gerallt, was die genau von mir. Lol. Ja, komm, lass mich halt außer da. Ja, komm! Alter, enge Gänge in diesen Spielen han das hinterfotzig, scheiß beschissen Letzte, was es gibt. Oh Gott, da schaut's nicht gesund aus. Ah, das ist der andere. Da kommt man von der anderen Seite her, okay. Ja, ich rieche Progress. So ein bisschen. Da kommen wir jetzt wieder zum Dings zurück, oder? Zum Start zurück. Sehe ich das richtig? Wo unser. Die schauen aber nicht nett aus. Das schaut irgendwie auch nicht so nett aus. Ich hab eigentlich gemeint, dass wir da einen Shortcut kriegen. Ich hab doch Blocken gedrückt. Ich hab doch auf Blocken gedrückt, aber weiß ich selber, was ist. Das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Ja. Jetzt bin ich dann leicht, aber sicher verwirrt, wo zur verfickten. Ah, da können wir den ersten Schlüssel brauchen von dem Riddler-Typen. Okay. Ah, Shortcut. So, die Frage ist, was wir mit dem Trottel da unten tun. Du kannst mir am Arsch lecken, der zerwudelt mir bloß wieder. Ab. Was haben wir da? Attributswiderstandsampulle. Natürlich nehmen wir den Schlüssel sofort her. Ich möcht wissen, was da drin ist. Drei schaffen eins. Du, der die Tür geöffnet hat, sei eins mit der Großen oder sonst irgendwas. Bin ich gespannt, was das jetzt ist. Blaublut-Wrack. Und ein Quarz zum Reinleveln haben wir auch noch gekriegt. Aber da muss ich direkt schauen. Wo ist das gegangen? Kostüm, da, da, da. Haben wir ein schönes Kostüm gekriegt. Wie schaut das aus? Hat auch irgendwie was. Aber vorerst bleiben wir beim Esel. Haben wir einen Hut auch gekriegt? Nein, glaub nicht. Oder haben wir einen Hut auch gekriegt? Nein, Hut haben wir keinen gekriegt. Naja. Ausbeute geht so. Machen wir da, das ist der Shortcut, ja. Das hilft mir aber jetzt auch nicht wirklich weiter, aber mir kann man da schnell durchgehen. Kann man da schnell durchwuseln wieder. Dann haben wir schnell auf der anderen Seite und dann wieder in den roten Gang, wo die komische Kugel runterfällt. Da is er net wirklich weitergange, oder? Da is er net wirklich weitergange. Oder täusch ich mich da jetzt? Da is der Schmetterling kemme, der erste zumindest. Und da ums Eck is a Bonfire. Und wenn ma rechts gängen, kommt die Kugel runner, oder? Oder hab ich mich da getäuscht? Oh, jetzt wird's gleich knapp. Nemme ma lieber nur an, so, da rumfahren. Ja, ich hab schon mitgekriegt, wie spät das is. Es is mir momentan völlig wurscht, wie spät das is. Sag ich dir, wie's is. Jetzt is die Frage, ob's links da überhaupt weitergange wär. Ja, ja. Jetzt kommt erst mal die Kugel und verrammt di, du Trottel. Okay, tschüss! Und dann wuselt ma mir da irgendwie. Oh, leck, das erschreckt mich ein wenig. Und dann springen ma mal da rein. Okay. Irgendwie zählt der net. Jetzt liegt da hinten mei Leben umeinander. Ach, geh, kumm, Alter, da liegt der Levelschmalz hint. Der gute Levelschmalz! Ja, das hab ich jetzt nicht, ich hab gemeint, da geht's jetzt weiter. Verstehst? Ich hab gemeint, da geht's weiter. Ja, ich weiß, dass da jetzt gleich einer rauskommt. Ja, ja, ja. Wow! This was fucking close! Okay, dann geht's jetzt doch net weiter. Leck mich doch am Arsch dann! Aber wo geht's denn dann weiter, is die Frage. Jetzt müssen wir da wieder zurück aus. Kruzifix! Kruzifix! Ich glaub, da auf, zurück aus, nochmal und den Shortcut neben dem goldenen Double Door Typen benutzen. Schauen wir mal, kann ich da oben springen, dass ich mir weh tue? Nicht unbedingt, ich mag jetzt eigentlich keine Flasks nicht verkacken. Weiter. Weiter. Und an dem Trottel kommen wir schon vorbei, den ignorieren wir einfach, der ist eh sau langsam. Dämlicher Fettsack! Irgendwann komm ich zurück. Und hau dann. Oh, na, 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 na. Und dann hau ich den Knock in Arsch! Bei der Kugel wieder hoch. Ja, das versuch ich grad. Wir haben ja da schon richtig. Also, wart. Du hast die Tür aufgemacht. Ja, ich weiß schon, was du meinst. Also, ne? Seit wann drehen sich die um? Da kann man ja gar nicht mehr backstabben. Da wollt ich hin. Ja, das hab ich gesucht. Magst du wieder runterfallen? Ah! Ah! Ihr Wichser! Das is Witzer oder was? Ja, Alter. Was sind denn das wieder für Tschernobyl-Viecher? Sag! Lästiger geht's nimmer. Ja, wie oft hauen denn die zu in der Sekunde? Möchtest mich verarschen? Kackbratzen, Arschlöcher! So, haben wir's jetzt bitteschön mit irgendwelcher Scheiße, die irgendwo. Da kann man aber auch runterspringen, oder waren wir da schon? Da könnte man auch runterspringen. Ich bin mir nicht sicher, wo man dann hinkommt. Werden wir sehen. Hier geht's eh da hinten weiter. Was haben wir da? Der verrückte Hutmacher. Da scheißt wahrscheinlich der Roboter rein. Jetzt machen wir Folgendes. Oh, da ist der Alarm. Oh, wow! Oh, shit. Ah, super. Der tut uns jetzt weg, das sagt er. Ja. Alter, der darf man sauber schleichen, das sagt er, wie es ist. Mann, ich druck doch auf den Block, du fettes Arschloch. Net umbringen, net umbringen, net umbringen, net umbringen. Fuck, das funktioniert net. Wenigstens, dass ma das Ding. Ich probier noch schon. Na, der tut uns weg. Ah, das is halt was, da wo ich sag, so, wenn auf einmal dann Gegner kommen und die skalieren so krass schnell, dass se gar keinen Schaden mehr kriegen und die mit zwei Schläg einfach aus dem Leben yeeten, das is ein bissel viel. So, jetzt muss ich bloß überlegen, wie haben wir jetzt da weiterkommen. Haben wir jetzt da einen Shortcut aufgemacht? Ich glaube schon, ja. Ich glaub schon. So, das da mal. Lass da mal die eine Kugel runter. Ja, tschüss dann. Schafft ma die nächste? Nein, schafft ma. Doch, schafft ma. Passt. Wo is die Tür gewesen? Da is die Tür gewesen. Passt schon. Einfach drauf geschissen jetzt auf die. Oh, da liegen 2700 Ergo umeinander. Aber gut. Haben wir das da schon runterlassen? Haben wir das da schon runterlassen? Nö, haben wir nicht. Okay, jetzt können wir theoretisch da vorbei. Das is die andere Seite so. Okay. Hilft uns das da jetzt irgendwas? Nicht wirklich, oder? Ah! Kommt näher her! Mein Gott! Da kommen noch mehrere! Die Frage is, was tun wir jetzt da? Da wollt ich eigentlich nicht hin. Ich wollt aber auch nicht zu dem fetten scheiß Roboter, wollt ich eigentlich auch nicht, wenn ich so drüber nachdenk, muss ich ganz ehrlich sagen. Mit da noch einer. Oh, Mondstein. Kann man unsere Waffen noch mehr aufwerten, merk ich grad. Was haben wir da? Waren wir doch auch schon. Haben wir auch noch nicht aufgegangen. Da sind wir wieder einen ganz anderen Weg gegangen. Himmel, Hackozack! Weil da oben bei der roten Kugel. Oh mein Gott, was ist denn da los schon wieder? Immer und Thermit. Vielleicht sollte man auch mal mit Throwables arbeiten. Wenn man da nicht aufmachen kann, irritiert mich ein bissel. Bin unentschlossen. Außer, wo die rote Kugel kommt und rechts, glaub ich. Da geht nämlich dann, da springt doch einer aus. Oder? Da springt doch einer aus der Türe raus. Per Jumpscare. Ja, genau. Passt. Weiter geht's. Ich möcht eigentlich nur meine Seelen oder mein Levelschmalz von dem fetten Roboter. Also, da waren wir auch noch nicht. Mein Kruzifix, da soll sich irgendwie auskennen, aber oh mein Gott. Na, das ist eine schlechte Idee. Was haben wir da? Nein, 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 nein. Da waren wir, da wollt ich ja her. Himmel, Hackozack, da soll sich irgendein Schwanz auskennen. Aber der Alarm hinten, mir jetzt eigentlich bloß kapieren, wo's da genau weitergegangen ist. Passt. Nur zu Orientierungszwecken mag ich schnell schauen, wo's da. Ja, das weiß ich noch. Und da vorn links kommt er, ja. Und da haben wir den Shortcut aufgemacht. Da kommt dann der. Was ist das für ein Shortcut? Ich versteh's nicht. Ah doch, ich versteh's schon, man kann da vorn runterspringen. Jetzt verpiss dich bloß mit dem Roboter. Warte mal. Oder locken wir den einmal da raus, weil da liegen ja meine Seelen umeinander, oder? Wow! Hey, Mister Pimmelberger. Kommst du da rein? Keine Ahnung. Sehen wir dann schon. Jetzt zerpimmeln wir erst mal die anderen wieder. Das machen wir jetzt auch folgendermaßen. Ach, die kommen da daher. Was? Okay. Okay. Is hinter dem irgendwas? Was, ich mein, da muss ja weitergehen, das gibt's net. Ja, komm du mir noch da. Komm mir noch da. Komm, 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 komm. Bussi, Baby, Bussi. Komm. Ja, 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 ja. Oh nein, das wollt ich net. Nein, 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 das wollt ich net. Ah, schnell lauf. Okay, mir laufen, mir laufen. Schauen wir, wo hinter dem was is. Mit dem leg ich mich. Ah, der lauft aber auch so schnell. Gott, wenn er. Ah! Is da irgendwas zum. Ah. Oh, oh. Ich komm net weg! Was is jetzt passiert? Was genau is jetzt passiert? Oh, da geht's runter. Oh, oh, jetzt kommt der Dicke. Jetzt kommt der Dicke auch noch. Wo gehen wir hin? Oh shit. Ah, wir haben im Arschfick-Simulator gefangen! Ah! Ah! Wir haben uns in eine missliche Lage manövriert, in die wir nicht hinein wollten. Dumm. Dumm, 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 dumm. Oh, da müssen wir den Topf einschalten, ne? Topfkanter geht. Topfkanter geht voran. So, last try. Last try. Du arbeitst mit zu wenig Items, das weiß ich schon. Das weiß ich schon. Das is mir jetzt halt aber grad vollkommen Banane. Jetzt muss ich erstmal wieder den scheiß Weg da hinfinden. Brr, brr. Na. Da liegen jetzt nämlich 3900 so Dinger umeinander und das passt mir gar nicht. Gehen wir wieder den Weg, den ich weiß. Da kommt jetzt wieder der andere Draht laufen. Ja, is recht. Schau, dass du lang kommst, du Kasperlkopf, du Fotzengraber. Haben wir da lang? Ja. Was genau hat denn jetzt halt eigentlich, was hat denn der Hebi da? Das tät mich halt interessieren. Wird da irgendwas da? Nein, nicht wirklich. Keine Ahnung. Da liegen jetzt zwei Level-Ups. Ja, deswegen geh ich ja nochmal. Ich find den Elektroarm gar nicht so geil, muss ich sagen, weil der dauert so lang zum Aufladen. Oh, jetzt gehen wir aber so rundum, jetzt triggert mir jetzt nicht diesen Arschbot da. Und die da triggert mir auch nicht. Ja. Tu was. Komm, tu was. Ja. Man kann den ja nicht blocken. Das is mir jetzt schon ein paar Mal aufgefallen. So, die Dinger liegen da unten. Dann machen wir jetzt so. Nicht sterben. Hat's auch geheißen, da werden Puppen gestaggert. So, die Frage ist, was da jetzt passiert. Ich mag's auch nicht lesen. Ich will nicht lesen, was passiert ist. Ich möcht schon schön brav selber rausfinden und von dem Trottel hauen wir jetzt einfach wieder ab. Tschüss dann. So, und jetzt gehen wir zum Roboter runter. Gehen wir da rechts rein. Da verrecken wir jetzt sowieso wieder und dann muss ich zumindest da unten meine Seelen holen. Das ist nicht. Nein, da gehen wir nicht lang. So, schauen wir mal, hat sich da irgendwas geändert? Gut, das tät mir jetzt auch nicht auffallen, da hab ich vorher die Umgebung zu wenig beobachtet. Ah, das Wasser ist abgelaufen! Jetzt sind wir beieinander! Heißt das? Ach du Scheiße, wo kommt denn der her? Was ist mit dir, Mann? Weiß nicht, was ich wieder möcht. Schau, lang, du Trottel. Nein, den werden wir so jetzt nicht probieren können. Das sag ich dir, wie es ist. Ist die Frage, ob oben vielleicht noch ein Checkpoint kommt, damit wir schneller hinkommen. Da fallen doch wieder runter. Ich bin doch nicht behindert. Was, ich blöd bin oder was? Da fallen alle runter. Was, ich blöd bin oder was? Kannst du mir mal am Arsch lecken. Den nehm ich mit. So. Oh shit. Von dene lassen mer uns jetzt gleich emol gar nimmer verarschen da, weil die kommen nämlich einfach umlaufen und dann feit nix. Okay, stinkt auch nach Shortcut, aber zuerst schauen mer noch da ein Stückerl weiter. Was haben mer da? Haben mer da was? Haben mer da was? Da liegen auf alle Fälle ein Haufen Leichen. Da liegt schon wieder eine zerfledderte Leiche umeinander. Da haben mer was. Ach, irgendwie Zettel zum Lesen. Ich hab keine Zeit zum Lesen! Und leveln gehen tun mer davor sowieso. Ich schau bloß, ob da ein Checkpoint ist. Das ist eigentlich das Einzige, was mich da grad interessiert. Da geht's runter. Da ist ein Hebel. Oder ich schau, ob ich da vielleicht noch irgendeinen Shortcut freischalten kann. Da waren mer doch auch schon mal. Waren mer da nicht? Stalkers just left me. That's rather disloyal. Quite insulting. Ja, dicke. Es schaut da nirgends nach Ding aus. Nach Checkpoint aus. Ich hab jetzt eigentlich keinen Bock da zum Verrecken. A little help? Anyone? Das da tät mich auch wundern, wenn das nicht irgendwas zum tun hätt. Ich hab auch noch einen Hebel gesehen, jetzt schauen wir mal, was der treibt. Ah, das ist der Shortcut, oder? Ist das der Shortcut? Schauen wir mal. Falls ja, perfection. Dann schauen wir uns den Boss noch schnell an. Dann wissen wir beim nächsten Mal, was wir. Da schreibt der Springer, der Hebel hat Depth Counter plus 1 gegeben. Was? Fantastic. The pipe fit like a glove. Well, like a pipe. Können wir jetzt da rum? It fit. Idioms, you know? Ja, von dem lassen wir jetzt nicht vegeln. Sag ich dir, was ist. Da waren wir auch schon. Ah, jetzt halt. Ja, this makes a lot of sense. This makes a lot of sense. Strazza, teleportieren, jawohl, Hotel Krat, jawohl, wir leveln mal schnell ab. Einmal Damage, einmal Leben oder zweimal Damage. Ach, was weiß ich. Sehr schön. Das gelangt mir als mein Checkpoint. Wo ist denn jetzt sie? Wo ist denn sie jetzt wieder hin? Wenn ich leveln möcht! Du depperte Hur, da oben ist. Schallplatten, Dein Mam sagt. Jawohl. Wie viel Level liegen jetzt da? Ja, mal zwei, machen wir Vitalität und Entschlossenheit. Das schaut doch ganz gut aus. Jawohl, 795, auf das geschissen, die haben wir gleich wieder beieinander. Vielleicht für Leute, die sich die Spiele ja nicht so oft spielen, es ist jetzt auch nicht so, dass die Viecher immer gleich viel, Auszugskanal oder da müssen wir hin. Dass die Viecher immer gleich viel Levelschmalz geben, sondern die geben natürlich auch mehr. Die halten auch, oh, unsere Waffen. Sollen wir unsere Waffen noch aufleveln? Na. Oder Toto schreibt, oder man ist so blöd wie ich und macht den Boss mit Gift-Damage erhalten. Das hab ich mir schon gedacht, das ist nicht recht realistisch, dass das gewollt ist. Dass man, jetzt muss ich bloß kurz orientieren, da müssen wir lang. Dass man den Boss in der Dreglette machen muss, das glaub ich ist nicht recht realistisch. Kann's geben, tun sie sich nicht hinunter. Und ist vielleicht bei dem Schwierigkeitsgrad allgemein auch, kann man das vielleicht auch erwarten, ja. Aber da dachte ich mir jetzt schon, ich glaube, das ist zu viel. So, die Frage ist, wie kommt man, das ist ja wurscht, wenn wir jetzt da runterkommen, oder? Wo ist denn, kann man den Boss überhaupt machen? Der macht für mich so einen Eindruck, als wär er kein Boss nicht. Aber er hat eine Lebensleisten. Wo ist die geschissene Leiter jetzt? Muss jetzt wieder 3,5 Kilometer irgendwo umeinander rennen. Da hinten ist die Leiter, Kruzifix. Nein, das ist der Dicke. Lass mich. Lass mich! Tschüss dann! So, schauen wir mal. Schauen wir mal, wie er uns herwässert. Hey, Meister! Oh mein Gott, der ist richtig fett. Was kann ich, muss man da Taxen hauen oder was? Leuchtendes Ergo-Fragment. War jetzt eigentlich gar nicht so recht, wie wir uns da verhalten sollen. Ja, schauen wir mal. Oh Gott, jetzt müssen wir. Ui, ui, ui. Jetzt kannst du das aber abschminken, du fetter Wichser. Mit Geduld und Spucke. Ah! Okay, treffen darf er den net, sonst is sofort Sense. Ich hab's schon verstanden. So, wo darf ich ihm jetzt? Da, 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 da. Oh, jetzt wird mir sogar angezeigt, wo ich mich hinstellen muss. Oder is das schon immer so? Keine Ahnung. Okay. Ausdauer sammeln, weg. Dumm, dumm. Oh, wie lang bleibst du liegen, Alter? Warte mal. Erst einmal eine auf Knie schreiben, du fetter Trottel! Nein, nein, rundrum drehen is nix für uns. Du, das is nix für mich. Mit Geduld und Spucke. Der kann einmal gar nix. Stirbt zwar dann wahrscheinlich wieder gleich, aber was weiß ich, was is. Hot's dich schon, du fetter, komischer, mir tut er ein wenig leid, der hat so nett ausgeschaut. Der hat einen Quarz und Ding gegeben. Ja, aber wenn du den natürlich in der Letten drin machst, dann kann ich mir schon vorstellen, dass er nicht so viel Spaß macht. Aber das hätt mich gewundert. Ja, gut. Loot abgestaubt. Wie bei alle Souls-like. Meistens sind's nicht die großen Bosse, die die trocken ins Popöchen fisten. Das is richtig. Der Dildo der Konsequenzen kommt meistens ohne Gleitgel. So. Klinge der. Oh, jetzt haben wir noch was Schönes gekriegt. Schauen wir mal, was das kann. Neue Waffe, das is das Ding da. Skaliert mit Entschlossenheit, aber mehr mit Technik. Klingentyp. Oh, so ein Großschwert. Tun wir das rein, was kann. Oh. Cool ausschauen tut's schon. Da kannst du mal. Ja, ja. Ja. Gefällt mir auch gut. Kann man mal, also der Griff, das Moveset is geil. Mit, is geil. Andere Kling vorne hin. Jetzt is die Frage, ob das Feuer. Da, warte mal, machen wir mal so. Auch geil. Okay. Naja, jetzt haben wir wieder 5000 Seelen gekriegt. Ergo Levelschmalz. Hashtag Levelschmalz! Ab in den Chat. Wenn ihr mitmacht, is raus. Gehen wir zurück. Levelt ma auf. Und dann mein ich, war das ein richtig stabiler Run halt. Schad, dass man nicht, also der zweite, dass der Boss, ja, mei. Dann kann aber der nächste richtige Boss, der kann nicht weit sein. Ja, probieren wir's gleich mal aus. Da drück ich hier. Okay, hat nicht so funktioniert. Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. so schnell sterben, weil mer uns net bewegen kennen. Nee, nee, nee. Na, na, komm. Jetzt hammer's aber genau wen angeguckt, gell? Himmel, Hackel, Sackel, Dingsbums, Zement. Nochmal. Nee. Was? Ach, weil er mei Ausdauer gebrochen hat. Ja, okay. Ich bin halt aa zu schwer, ich hab zwo Waffen ausgerüstet, deswegen. Alter. Aa koi schlecht. Ja, ich seh schon, ich seh schon. Ich seh schon. Ich seh schon. Sehr schön. So. Ablutzen. Eine mit dem Level Schmalz, bevor mer das nächste Mal wieder übersehen und sterben mer behindert. Ja. Gutes Spiel. Ich glaub wirklich, das beste Nicht-Dark Souls Elden Ring, das ich bis jetzt gespielt hab. Muss ich so sagen. Hilft nicht. I'll use my power to. So, Stufenaufstieg. Selbes nochmal. Tun mer mal eins, tun mer in Max-Ladung rein. Sag ich dir, wie's is. Und eins in Entschlossenheit. Vielleicht aa in Vitalität. Wie viel kriegen mer? 16 Leben. Ja, das rührt eh net so wirklich an. Das merkt mer net so stark. Passt schon. Ja, muss ich mir vielleicht offstream mal anschauen, wie mer die Waffen vielleicht zusammenbauen kann, dass da was Cooles rauskommt. Jetzt tun mer das da, tun mer mal noch ablegen. Vielleicht nimm ich ja die Feierwaffe, die gefällt mir schon aa gut, aber die skaliert anders, gell? Irgendwie skaliert die anders. Aber gut. Friends of the Sun. Wird noch besser, aber tät das aa sagen, beste Souls-like, das net FromSoft is. Bis jetzt, soweit ich das beurteilen kann, tät ich das also sagen. Ich hab bis jetzt noch net recht viel unfaire Sachen gesehen. Den Double-Door-Typen find ich ein wenig unfair. Und die neuen Gegner skalieren ein bissel gar krass schnell. Find ich. Aber ansonsten sehr solide. Leveldesign cool. Allgemein Artstyle cool. Jo. Freunde der Sonne, da sag ich, stabiles Spiel, Alter. Kann man nix verkehrt machen. Sag ich dir, wie's is. Und im Game Pass für 10 Euro im Monat schon gleich fünfmal net. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Bevor Sie wieder alle schleichen, Like nicht vergessen, wichtiger denn je. Ja, ob ich jetzt am Wochenende da bin. Warte noch auf Kapitel 7 aufwärts. Ist die Frage, ob ich so weit komm. Es ist halt teilweise so, wenn ich mit denen Spiele aufhör im Stream, werden wir's nicht ganz durchspielen, das dauert zu lang wahrscheinlich. Dann spiel ich meistens nicht weiter. Das ist einfach oft so. Weil sonst nimmer, wann soll ich denn die Spiele alle spielen? So, nicht vergessen, Like reinsmashen. Wer das nicht macht, der ist übrigens raus. Übrigens, was ich auch vergessen hab zum Sagen. Wer bitte noch ein Fullgear Squad Leibel brauchen tät. Oh, da gibt's momentan 20 Prozent. Ich bitte recht schön. Spiel dauert circa 30 Stunden. Ja, ist sauber zu lang für den Stream. Da braucht man mindestens 15 Streams aufwärts. Das sind theoretisch bei meinem zweimal, maximal dreimal in der Woche Streamtakt, braucht man theoretisch ein halbes Jahr dafür. Und nur immer dasselbe spielen, das tun mir bei mir nicht. It is what it is. Die Mieze schreibt, Birger, ich wart noch auf meine Antwort. Fuck, was für Antwort? Scheiße, das hab ich total übersehen. Mieze, es tut mir leid, ich war so konzentriert. Hast du dir mal Remnant 1 und 2 angeschaut? Ich hab Remnant 1 hab ich durchgespielt. Ja, hat mir aber nicht so zaugt, muss ich sagen. Kann dir gefallen. Da sind auch Dark Souls Einflüsse drin, bloß mit Peng Peng. Ich weiß, ich kenne Remnant from the Ashes. Das Einser hab ich und hab ich mit dem Spezi einmal, das war, da war uns langweilig, haben wir, wann ist denn das rausgekommen? Vor 3 Jahren ungefähr? 2 Jahre, 3 Jahre? Das Einser und das Zweier ist ganz neu, ich weiß. Ja, es war schon ganz cool, aber irgendwie hat's mich nicht so angefixt. Ich weiß nicht warum. Frag mich nicht warum. Danke dir, Mrs. Mizi. Und sorry, dass ich so lange übersehen hab. Der Jacke schreibt, Birger, mach nochmal eine Runde Lies of P. Ja, mei, das ist die Frage. Wir spielen es schon nochmal. Also relativ sicher. Wenn, dann müssen wir das in den Wochenendstreams eindingsen, einrichten im Horror Oktober. Weil wenn ich das jetzt wieder einen Monat lang liegen lass, in 4 Wochen interessiert's keine Sau mehr. Noch dazu, es kimmt ja, der Horror-Oktober verlängert sich ja sowieso bis mitten in den fucking November hinein. Warum? Weil Ende Oktober Alan Wake 2 kimmt. Und Alan Wake 2 sieh ich großes Potenzial, kann aa absolute Schrottscheiße werden. Aber ich seh trotzdem großes Potenzial und es kimmt Ende Oktober. Natürlich spielen wir das. Und das is net aa a Spiel, das auf 5 Stunden durch is, sondern wahrscheinlich, das hat, ja, a ziemlich weirde Story. Und das Gameplay schaut ziemlich geil aus und es is halt a Mischung aus Horror und Action. Hat a bissel so Resident Evil 2 Vibes vom Remake. Das kann richtig gut sein. Kann richtig gut sein. Nächste Woche startet der Horror-Oktober. Montag. Ich glaub, wir fangen mal an mit Amnesia. Am Mittwoch entweder noch mehr Amnesia oder das kurze Spiel. Das weiß ich jetzt noch net. Und die Woche drauf Layers of Fear. Das begleitet uns dann einmal 2 bis 3 Wochen. Dann kommt eh schon Alan Wake 2 und dann haben wir eigentlich eh schon mittendrin. Und ich hoffe sehr, dass Amnesia was kann. Und ich hoffe sehr, dass das Layers of Fear Remake was kann. Das war eins der ersten Horrorspiele, die wir jemals da drin gespielt haben. Damals auch schon mit Special Guest. Das wissen nur Leute, die wirklich seit 6 Jahren dabei sind. Ich glaub, das Video dazu ist 6 Jahre alt. Und da ist ja der Remake in der Unreal Engine 5 gekommen. Ein Remake, kein Remaster. Also es ist im Prinzip ein neues Spiel. Ich weiß nicht, was passiert oder sonst irgendwas, sonst war's ja langweilig. Noch dazu, ich weiß halt nimmer, was in Layers of Fear passiert. Ich sag das, wie's ist. Oder passiert ist, keine Ahnung. Der Herr Schmalhofer schreibt: Also bei Remnant 1 hatte ich zum Schluss das Problem, dass ich das Ende irgendwie nicht gefunden habe. Ansonsten finde ich's ganz cool eigentlich. Ja, es war kein schlechtes Spiel net, aber es hat mich jetzt nicht so andüdelt, dass ich sag, boah, krass, geil, Remnant 2. So. Weiß jetzt auch nicht, wie ich anders sagen soll. Ansonsten, selbst wenn wir nimmer dazu kommen, dass wir noch mal eine Runde Lies of P spielen, glaube ich, war's mal wieder eine sehr erfrischende Geschichte, ein neues Spiel zu sehen, eine neue IP, die sich natürlich extrem nah an Dark Souls orientiert, wenn nicht sogar eins zu eins dasselbe ist, fast zu 95 Prozent, das nicht absolut broken und kaputt und total verbuggt und ein totaler Scheißdreck ist. Da bin ich doch mal sehr dankbar dafür. Gibt's im Oktober einen Counter, wie oft der Birger erschrickt? Weiß ich nicht. Remnant 1 war halt ein super Ding zum Zusammen. Ja, das war für Koop, deswegen hab ich's auch, um es Koop mit einem Spezi zum Spielen. So wollte ich sagen. Servus Birger und Chat, gute Nacht, Grüße an die Nachschau-Squad, Mister WB 0815, das wünsche ich auch eine gute Nacht. So, jetzt ist die Frage, schleichen wir uns? Aber haben wir auf alle Fälle die verlorene halbe Stunde vom Montag, die haben wir wieder eingedüdelt. Ich gebe euch einen guten Tipp. Bitte sammeln Sie das Licht, die Unterhosen, die Zeitung und die Stereo-Kopfhörer für Montag ein. Wir sehen uns spätestens, wenn ich nicht spontan am Wochenende einschalte, und ich glaub eher nicht, weil wir mir so viel Scheiße herrichten müssen, dass ich wahrscheinlich nicht dazu komme und wenn, dann auf die Nacht nimmer die Muße hab, dass ich mich herhock und Scheißdreck spiel. Sehen wir uns spätestens nächsten Montag. Da wird's wieder super toll lustig, ja. Super. Super. Die Ankündigung dazu kommt am Sonntag bei mir im Discord, wer da noch nicht drin ist. Rein damit. Ich hab schon gesagt, dass es 20 Prozent auf den Merch gibt. Ich glaub, heute und morgen noch. Weiß ich nicht, vielleicht post ich's morgen nochmal im Discord. Hab ich selber erst heute rausgefunden. Wahrscheinlich gibt es schon seit 2 Tagen, keine Ahnung. Ja, und ansonsten bedanke ich mich fürs Zugucken. Wie viel Depp haben wir gehabt? Sieben? Ja, nein, das klingt nicht. Acht, neun? Da war der Boss war zack. Aber das ist genau der Schissel, der halt einfach Spaß macht. Und den First Try, den First Tryen die wenigsten, glaub ich. Den, glaub ich, First Tryen die wenigsten, den Boss, den wir da heute gemacht haben. Dafür hat er ein zu großes Moveset. Was für ein Gschwaden dein Dampf. Ach Gott, ich weiß nicht, wie raus, wenn ich, Red Astaire, glaub ich. Nun gut. Dann lasset mich nun von euch verabschieden. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Wenn nicht, selber schuld. Vielen Dank fürs Zuschauen. Merci fürs Liken. Merci für die rege Teilnahme am Chat. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Küsschen aufs Nüsschen. Ich hoffe, auch ihr habt Spaß. Ab nächster Woche, ganz speziell für den Nachschau-Squad und eigentlich für alle, gut, der Teil, der das dann seht, seht das jetzt sowieso nicht. Ab nächster Woche werden wir mir den ganzen Oktober ausprobieren, was passiert, wenn ich meine Streams auf online stell. Geht los ab Montag. Vielen Dank für die ganzen Donations. Vielen Dank für die ganzen neuen Mitgliedschaften. Da waren heut auch wieder einige dabei. Achtung, Tröte. Vielen Dank für die ganzen Resubs und vielen Dank für fucking nochmal alles. Triple F für die Moderatoren. Hashtag Levelschmalz. Ab in den Chat. Und jetzt verpisst euch. Wir sehen uns spätestens am Montag. Vorab ein schönes Wochenende, falls wir uns nimmer sehen. Ich weiß nicht, ich war noch hier, aber ist mir scheißegal. Halt die, blablabla. Weiß nicht, was es ist. Und jetzt Schluss! Habe! Bis demnächst. Auf Wiedersehen.